Na, Timmy Boy, so net, du warst zu früh. Sie waren zu früh, ob Sie wollen oder nicht. Sag ich mir selber. YouTube sagt sehr gut. Und sag ich, hoppe! Oder nicht? Sag ich mir selber. YouTube sagt sehr gut. Und sag ich, wieso hör ich mich selber? Das war nicht geplant, aber das ist mir aber auch scheißegal. Grüß Gott beinand, ich bin's, Birger, Mika, 20 Uhr, eh klar. Grüßen wir mal en Haufen rein. Erst grüßen wir en Timmy Boy zu Hause. Merci für den Euro. Habe die Ehre an den Rick, an den Scarecrow und den Dämon. So kann ich nicht lesen. Warum nennt man sie so? Warum nennt man sie so? Weiß ich nicht. Robert De Niro, habe die Ehre an den Forest Quarter, an den Seven Kili, an den Firehunter, an den Riesemike, an den Schwarzschi, an den Baltermann, an den Knickerten Löwe, an den Philipp den Vlogger, an den Gromit, an den Dieter, an den Meier Dieter. Meier Dieter, was ist da los? Es ist halt so geil, wenn Leute ihre Klarnamen da reinschreiben. Meier Dieter. Deutscher wird's nicht. Sehr schön. So, grüß Gott beinand. Ruhe jetzt. Was ist da wieder los? Wer resubbt denn da schon wieder, bevor 2 Minuten abgelaufen sind? Da wird nix angezeigt, ich kann's nicht einmal retriggern. Kriminalfackel, Zement. Jetzt warte mal, wo? Wo ist denn jetzt das Mitglied-Ding hin? Irgendjemand ist grad Mitglied geworden und jetzt ist auf einmal das Ding nicht mehr im Chat. Was ist jetzt passiert? Kruzifix! Ich hab nicht meinen Namen gelesen, wer es auch immer war. Achtung, Privattröte. So, muss langen. Fluffy Cat, merci für den Resub. Hat irgendjemand den Namen reingeschrieben? Hab ich Dudel, hat irgendjemand den Namen gesehen? Ich hab ihn nicht gesehen. Ja, den Tobo hab ich gesehen. Merci für den Zwickel. Ab dem 50. Timer gibt's einen Zehner, wie gesagt. Leute spoilern. Now is the right time to spoiler the shit out of the game. Dere an die Mods und was der Chef und die Mods sagen. Ja, Riesi Mike. So ist recht. Drecks YouTube, hat einfach nicht gestartet. Ja, den da. Jedes aus dem Fenster. Dere, wer es auch immer war. Begrüßt das neue Mitglied, ich weiß nicht, wer es war, ich seh's nicht. Oder warte mal, ich seh's da vielleicht, warte, ich schau. Achtung, warte. Zuschaueraktivität, hier, Fluffy Cat, da, warte, vielleicht seh ich ihn nochmal. Nein, ich seh ihn nicht mehr. Da war doch, bin ich besoffen oder ist da, das haben wir noch nie gehabt, dass da einer Mitglied wird und auf einmal verschwindet das aus dem Chat. Da haben wir noch nie gehabt. Was ist da los? Timeout versus Death Counter, stimmt. Haben wir das der Steffi letztes Mal noch gesagt? Ich glaub schon. Hast du übrigens den schon gesehen? Ich hab voll den lustigen Pickel genau da. Ah, du kennst das, wenn er weh tut? Asozial. Der Gärtner war's. Der war's immer. Am Ende vom Spiel ist das Spiel vorbei. Timmy Boy, das zählt nicht. Nein, das langt nicht. Dere, smash the like button, Herr Black Stormtrooper hat auch Ahnung. Nachricht zurückgezogen, at Birgelex. Echt? Du, wieso sehen die das da herin nicht? Was ist denn das für eine Behinderung? Kruzifix YouTube. Du und dein Drecks-Chat und deine Moderationszahlen. Zum Kotzen behindert. So, lustigerweise hat's vorher gerade ein OBS-Update gegeben und dann ist OBS einmal abgehackt. Ich hoffe, das passiert nicht mitten unterm Stream. Wir werden sehen. Eier gemeinsam. Beide klopfen an, aber kommen nie rein XD. Wer outet sich und sagt's ihm? Da war offensichtlich noch niemand, war jemand noch nicht so deep im Internet wie ich und mit Sicherheit manche andere. Show of the absolute zero deep Verpimmelung heißt. Herr Wulfric, kann ich so nicht stehen lassen. Knädelwurzler, merci für 33 Monate. Die Umbrella Corporation ist wie ein schlechter Nachbar. Immer ansässiges Böses. Ich verstehe, I know what you did there. Mr. Evi, merci für den Fünfer. Freu mich schon drauf, absolute Zero Deep Zerpimmelung heute. So, die Ansage kommt gleich. Merci dir. Timmy Boy 2. First Try und Zero Depth. Wo haben wir First Try? Wer ist überhaupt dran? Der Rick ist dran. Der Stecki war das. Stecki, merci dir. Oh, dritt, heute ist alles First Try und Zero Depth. Ah, wenigstens einer hat Ahnung. Wenigstens, wenn ich schon keine hab, dann wenigstens einer im Chat. Merci dir. Timmy Boy Nummer 2, merci für 14 Monate. Servus zurück. Rick, merci für den Zwickel. Triple F für den Bahako und die BCAs. Wer's schon angeschaut hat, ist selber schuld. Ich hab's noch nicht angeschaut. Die schauen wir erst. Wahrscheinlich ist, ich denke, dass wir nächste Woche mit Resident Evil fertig werden könnten am Mittwoch. Ansonsten spätestens am Montag in der Woche. Spätestens, glaube ich. Und dann schauen wir uns am Bahako sein Meisterwerk an, wie jedes Jahr natürlich. Hashtag Zero Spoiler, Hashtag Zerpimmelung, Hashtag Zero Death. Herr Bartholomew, merci dir. Leute, jetzt erkennt's euch wieder. Ist am Montag schon wieder aus dem Ruder gelaufen. Guten Abend, Herr Balzmann, merci dir, Timmy Boy, Unterstrich, Unterstrich, 1, ich weiß bald nicht mehr, 41, weil ich kenn mich nicht aus. Merci dir. Traumtänzerin, 90 Monate, ist wirklich geistesgestörte Scheiße. Dere, bin gespannt, was der heutige Stream so bringt. Hoffentlich viel Geballer. Ja, ich denke schon. Wobei wir wahrscheinlich relativ bald wieder zur Grace zurücksteppen könnten. Könnte ich mir vorstellen. zumindest, weil ma doch schon, jetzt san ma zwo Streams lang nur mit em Lian unterwegs. Na ja, ja, schauen ma mal. Wer weiß, wie sie's aufteilt haben. Wen hammer noch? Herr Hofer, merci für 84 Monate, han net bloß die OGs da, oder was? Spoiler, Resident Evil ist super. Das ist allerdings richtig. Kriegt nach wie vor 12 von 10. Gibt ein paar Kleinigkeiten, die hätt ma besser machen können, so wie es ist, wie zum Beispiel das Inventar und die Steuerung dafür. Und manch so Sachen, wie ma sei Rüstung repariert, warum ist es im gleichen Menü drin, wo ich Sachen kaufen kann und lauter so Sachen, das ist alles ein bissel komisch. Aber gut. Wie nennt man einen südländischen Pianist, der das Spiel mit einem Metronom beherrscht? Türkontakt sich vor Lachen auf den Boden wälzen. Sprengi, ist das new? Nein, ist das Staudi! Heilige Scheiße, der ist richtig gut. Mister M, was ist da los? Jetzt halt schon, hey, war doch nicht der Schweizer Dialekt. Es war für übrigens bloß ein Gaudi, aber du bist lang nicht dabei, du weißt das. Geiler Wichser! Aber ey, du gibst aus der Schweiz, Alter, 25 Euro. Was kriegt man denn für 25 Euro in der Schweiz? Ein Döner! Das tät mich jetzt aber wirklich schnell interessieren. Was kostet denn? Wegen Trollen, die extra hochpushen wollen. Nochmal, nochmal langsam. Herr Lacher, weißt, du bist instant auch einer von diesen Trollen. Ich sag dir aber gleich warum. Ich mag aber jetzt schnell von Mister DM wissen, was in der Schweiz ein Döner kostet. In Euro. Wissen wir das? Ich müsste den letzten Stream noch schauen, weil ich ab der Hälfte bin ich weggepennt. Herr Patze! Ja, rein damit, Alter. Was soll jetzt das? Was soll jetzt das? Frag mich ja. Oh, der Gärtner. Ich hoff, du hast heut Spaß. Oh. Oder was? Doch, ich hab gemeint, das war. Ich hab gemeint, Moment. So viele Sachen gleichzeitig, jetzt warte mal. Der Talent schreibt, 12 Euro kostet der scheiß Döner in. Ja, gut, ist eigentlich gar nicht so weit weg von uns. Eins nach dem anderen. Leute, wir sollten nie irgendwas kommentieren! Himmel, sackeln Sie mit! Was sind denn 13 Franken in Euro? Ich hab doch keine Ahnung. 4000? Muss ich umrechnen. 13 Franken in Euro. Han? Ja, Tippfall mehr. 14, also wenn ich für einen Döner 15 Euro zahl, dann bin ich weg. Das sag ich dir, wie es ist, dann bin ich weg. Dann geh ich. Dann, ich weiß zwar nicht wohin, aber das werden wir schon rausfinden. So, jetzt halt. Herr Lacher, das lese ich nicht nochmal vor. Warum? Wenn das jemand erwähnt, dann stachelst du erst recht Leute an. Das heißt, du machst es noch schlimmer, obwohl du es besser machen willst. Merci dir für deinen Fünfer. Herr Gärtner. Schluss jetzt, geh weg. Herr Gärtner, ich hab eigentlich gemeint, das war eine Anspielung drauf, weil eigentlich immer, wenn irgendwas passiert, war's der Gärtner. Dabei ist tatsächlich ein Gärtner da. Oder wie, der vorher grad Mitglied worden ist, dann kriegst du, pass auf, Herr Gärtner, wenn du das warst, welcome to the squad, merci für die Mitgliedschaft. Ab in den Chat. Aber der Gärtner Sepp. Tobo, hör auf, hör auf, hör auf! Da muss ich morgen noch unbedingt einen Short draus machen. Ich weiß schon, Schande über mein verficktes Haupt. Manche Leute geben sich wirklich Mühe, vor allem seit Januar eigentlich, wo wir da einmal kurz drüber geredet haben, mit Sachen clippen. Und deren das dann wirklich auch ins Discord und so weiter und ich sitz da, schau's mir an und denk mir, das war wirklich ein geiler Short. Mach's zu und tu nix. Ja, die letzten, ich weiß nicht, ich versuche mich zu bessern, okay? Ich versuche mich zu bessern. Ich hoffe, ihr macht's einfach weiter. Verdammt nochmal. Dankeschön. Herr Philipp der Vlogger, merci für 32 Monate. Aber tritt, ich will zur Pimmelung und Kacke, Urdepp. Ne? Okay. Wulfric, was macht ein Organspender nach seinem Tod? Er mischt sich unter die Leute. Na, den hast du aus irgendeinem schlechten Buch. Na? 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 Aber der Türkontakt, der war halt der Beste. Der Türkontakt ist wirklich ganz stark. Der ist wirklich extrem. Ich hab eigentlich gemeint, da steht Sprengi, dabei steht Staudi dort. Ja, weißt du selber, was ist. Weißt du selber, was ist. Mühli, merci für deine 4 Euro. Auf einen geilen Stream, Zero Depth. Was? Strabnes Birgens. Was ist der Strabnen Birgens? Das hört sich an wie die auf Crack-Version vom Klosterfrau Melissengeist. Ich weiß nicht warum. Weiß nicht, wie ich da jetzt drauf gehe. Weiß nicht. Ich weiß nicht. So hab ich irgendjemand übersehen. Herr Andiwand! Merci für 47 Monate. Zeit für Hirnbrei, Bartlett. Hör auf, hör auf, hör auf, hör auf, hör auf! Ja, den brauchen wir, brauchen wir. Heute haben wir übrigens auch was Neues. Ich hoffe, ich kann's benutzen. Schauen wir mal. Something, guess who's back? Wir werden sehen. Was haben wir noch? Hab ich irgendjemand übersehen? Nein. Gut, sehr gut. Hey, kommt wieder ein neuer. Der Bo von Pirk! Geht ein Cowboy zum Friseur, kommt raus, ist ein Pony weg. Okay, jetzt werden sie schon wieder so schlecht, dass sie schon fast wieder gut werden. Aber leider halt nur fast. Merci für den Resub und 26 Monate. Schon mal prophylaktisch auf den Like-Button smashen. Herr Tittensee! So ist recht. Wo ist denn Frau Tittensee? Eigentlich. Gibt's die noch? Fachbegriff für Nutten aus Landau, Strapsensis birgensis. Aber wieso? Bei uns in Landau, glaab ich, gibt's keine Nutten. Gibt's in Landau Nutten? Ich hab keine Ahnung. Herr Ruhetag, aa schun lang nimmer gelesen. Was ist mehr wert als Gold und Silber? Hämorrhoiden, die sind am allerwertesten. Ah, warum, was jetzt, mir waren mal kurz da. Kurz aber nur. Staudi hat hier die Latte da hergelegt. Ich weiß net, ob man meinen Arm noch sieht dann, ich bin mir net sicher. Herr Ruhetag, merci für 50 Monat. So, Schluss jetzt! So, fucking OBS hat ein Update gekriegt. Der scheiß Audiomixer schaut komplett anders aus. Ich krieg en Vogel, hoffentlich funktioniert mein Knopf noch. Wart. Ha, funktioniert. Alerts sind aus. Resident Evil. Starten nu. Trinken wir noch einen Schluck. Oh, Grafikkarten müssen wir noch aufdrehen. Mir nix fehlt. Jetzt geht's wieder auf dem dritten Monitor auf. Also, ja, ich weiß es net. Ich weiß es net! Was haben wir da noch? Dann lesen wir dabei noch einen Fridolin schnell vor. Der gehört zu den Nachschau-Squad OGs. Add-ons werden überprüft. Wieso werden da Add-ons überprüft? So, hier, Optionen. Warum ist das jetzt so? Du, das, wo hier Grafik, Monitor, randloses Fenster, Anzeigebereich. Na, da mag ich aa net, na, da mag ich aa net hin. Das ist so behindert. Anscheinend merkt sich irgendwie mein PC net, wenn ich einen Monitor aus- und einschalte, dass der Monitor dauerhaft da, ich weiß es auch nicht. Lina! Merci für den Fünfer. Der, heit endlich mal kein Nachschau-Squad. Dapper auf die Tipf. Es wird aa net alt. Marcel! Jetzt hab ich grad den Ton ausgemacht. Kommst du daher? Hab ich noch nie gemacht, wollte ich schon immer mal machen. Welcome to the squad, Marcel, merci dir für die Mitgliedschaft. Ab in den Chat, habe die Ehre, Marcel, wenn ihr mitmacht, ist er Kacknudel. So, los geht's. So, wie Sie sehen, sehen Sie nichts. Das ist die Grafikeinstellung. Aber haben wir da irgendwas? Haben wir da irgendwas? Grafikeinstellungen sind wieder richtig. Guess who's back? Nice. Bitte sagt's mir, dass ihr einen Ton gehört habt. Bitte sagt's mir, dass ihr einen Ton gehört habt, weil wenn ich die ganze Scheiße nochmal von vorn machen darf, dann scheiß ich auf den Tisch her. Habt ihr das gehört? Mit Ton! Ah! Ja gut, weil ich hab noch net gehört, aber ist ja scheißegal, Hauptsache Ton. Werd schon passen. So, fortsetzen, jetzt wird eingezipfelt. So, Freunde der Sonne, jetzt gibt's erstmal eine Ansage. Meine sehr verehrten Damen und Herren, die letzten Wochen, Monate, fast eigentlich eineinhalb Jahr waren auch bei mir nicht recht schön außerhalb vom Stream. Diese ganze Scheiße, und das waren drei Sachen, aber eine war davon besonders beschissen, drücken wir jetzt auf Escape, hat gestern seinen Höhepunkt gefunden. Und ich sag's freiweg, wie es ist, das war das Schlimmste, was ich in meinem Leben jemals erlebt hab. War mit meinem Pap nicht so schlimm. Mehr mag ich da jetzt nicht dazu sagen. Doch die Zeit des Trauerns ist nicht heute. Ein Dr. Disrespect dät sagen, heit gibt's nur Violence, Speed, Momentum. Absolute Gewalt und absolute Zerpimmelung. So schaut's aus. Sonst kotz ich nämlich her. Okay? Nice. Los geht's. Kurzer Inventarcheck. Wie schauen wir aus? Schuh sind bis dahin hammer, Schrotflinten hammer, Gewehr hammer, Requiem hammer. In dem neuen Gewehr ist nicht durchgeladen. Warum nicht? Warum nicht? So, wo müssen wir hin? Was müssen wir da? Was ist überhaupt? Wie viel Credits haben wir? Schauen wir das einmal noch schnell an. Haben wir überhaupt Credits? 2000 haben wir noch. Können wir da irgendwas bauen? Wo haben wir da wieder nicht fertig gebaut? Geil. Können wir da Marksman noch was bauen? Nö, nö. Gut, nein, das ist der Zielfinder, das kannst du nicht nachschauen. Was haben wir da? Nee, die kostet 5K. Egal. Haben wir noch Schrotflinten noch was basteln? Kostet 5, kostet 5, kostet 5, kostet 3. Nö. Pistolen. Pistolen kann man ein größeres Magazin anizipfen. Warum nicht? Easy. Speichert man noch schnell. Rein damit, fertig. Herr Gärtner! Ich bin schon der Gärtner seit frag nicht. Jetzt muss ich aber fragen, weil ich mich nicht auskenne. Was für Gärtner seit wann? Ich bedanke mich für den Herzerl-Spam, der ausnahmsweise mal für mich gilt und normalerweise irgendjemand ist schon da, der ihn auch brauchen kann. Hauen Sie rein, Alter. Hauen Sie rein, Alter. Jetzt ist auf alle Fälle Schluss mit diesem Rumgepimmel. Wo haben wir mir? Jetzt pass auf, ich muss kurz mal die Lage checken. Ich checke die Lage. Ist das die richtige Lage? Ich weiß es nicht. So, wo haben wir ihn? Ist das die richtige Lage gewesen? Ich weiß es nicht mehr. Ah, schaut mir nicht nach der richtigen Lage an. Na, ich glaab andersrum. Kuss auf die Nuss, Leit, übrigens. Dankeschön. Ich bin jetzt da. Hört's auf, weil des erinnert mich aa dran. Hört's auf, weil mich des aa dran erinnert. Es bedeutet mir sehr viel, sag ich ganz ehrlich. Und ich lenk mich heit da aa selber ab. Aa die letzten Wochen schon, sag ich, wie's is. Darum Schnauze halten. Dankeschön. So, ich weiß nimmer, wo mer hin müssen. Ah ja, doch, an des erinnert ich mich. Dann gehn mer hier mal da hin und so was. So. Na, da is der Lichtschalter. Hä? Was is hier los? Okay, sin mer schon unterwegs. Die Arm ausbeideln, heit gibt's nur Headshots, hab ich gehört. Zero Death, nur Headshots und absolute Gewalt bis ins letzte Loch hinein. Is this the right way? Ich erinner mich nimmer hundertprozentig. Mir ham vor so einem zusammenbombten Ding gestangen. Ah ja. Da gehst her. Ah, is schon mal richtig so. Ah, richtig so. Ah, nur. So. Einmal daneben schießen geht schon. Jetzt gibst du mal Ruhe und dann schauen wir weiter. So. Problem werd bloß sei, dass diese Arschlöcher wieder aufstehn und dann zu Crimson Heads oder Blisterheads. Blisterheads waren's da, glaub ich. Mister Stefke, merci für 34 Monat. Abfahrt! Zerbimmelung und los. So, hier, der ein bissel mit dem Fernglasl umeinander luren. Ich weiß zwar nicht für was, aber da haben wir was zum Schauen. Ein Weg runter. Stell dir vor, ich hätt jetzt da kein Fernglasl nicht gehabt, was hätt ich dann da? Was hätt ich dann da? Offensichtlich müssen wir die zwei Bagger da hinten anbaggern. So, wenn ich jetzt da runterspring, weiß ich ganz genau, dass es einen riesen drum Stress gibt. Speckmeister, bin schon da. Ja, das möchte ich aber auch hoffen. Merci dir. So, da sind wir. Wie schaut's da rundum aus? Können wir da wieder auf, ne? Da gibt's jetzt gleich einen riesen Stress, das garantier dir ich. Aber gut, dass wir die Sicherheitsshotgun haben. Da, hier, da kannst du hergehen. Haben wir eigentlich Granaten? Ja. Da kommen doch aus alle Löcher welche raus, das garantier ich dir da. Oh, und das. Ob das Ding so eine geile Idee war, da bin ich mir, na, ich weiß nicht. Ich mein das Visier übrigens. Oh, da gibt's jetzt gleich volle Kanone den Stress, oder? Nicht wetten? Feuer alle! Tschüss dann. Ich warn euch da jetzt ein einziges Mal. Ich schieß jedem einzelnen von euch Arschlöchern mit der größten Knarre, die ich dabei hab, in eure dämlich hässliche Fresse. Und wer dann umeinander spackt, dem steck ich Granaten ins Arschloch. So, komm da. Uah! Loch eingefallen. Wieso bin ich jetzt da? Ja, okay. Okay. So, wo sind wir? Da sind wir. Tun wir jetzt da, tun wir das hier. Quak gefällt mir ganz gut. Aber mir könnten auch mal aus dem Gewehr da einen Bums rausschießen. So, tu mich du, hab ich jetzt da. Komm, hab ich mit dir? Nein, mag ich nicht. Was, die Fassel stehen ja noch nicht zur Gaudi umeinander. Bin jetzt da einmal im Kreis gelaufen. Ja, natürlich bin ich einmal im Gleis. Im Gleis bin ich gelaufen. Man nennt mich auch den Gleiser. Wackelt nicht so behindert umeinander, du Trottel! So. Nein! Nein, nein, nein! Schluss mit lustig is, hab ich gesagt. Kannst du gestungen Scheiß aus Fassel, kannst du. Wo ist noch jemand? Ah, sie schon wieder. Was ich zu dir sag? Geh mir her da. Wo ist noch einer? Abhauen. Wo haben wir noch einen? Wo? Ich hör dich doch. Da kommt er. Du bist ja lustig. Kann da unter das Regal schauen, merkst du das? Du schaust ja wirklich lustig aus. So. Haben wir's jetzt mit euch streunenden Arschlöchern? Metallteile. Was ist da? Wieso? Ich mag schmeißen. Da, hier. Gewalt! Mecht, dass Blut spritzt! Mecht i! Was hammer da? Wieso kann ich das da net benutzen? Versteh ich nicht, versteh ich nicht. In den Arsch rei kannst das haben, in den Kniescheiben kannst das haben, ist mir scheißegal. Da gehst her, dann kriegst du den Kopf rei. Hier. Roundhouse kicken ein bissel. Nemm ich, hammer mir kein Pistolenschuss mehr, oder was? Dann nemm mer halt Schrotflinten. Hier, Gewehr, ja, freilich kannst du mitfahren. Weiß net, so, wann eskaliert's denn jetzt da einmal? Ah, ich weiß nicht, it's a trap. It's a trap! Was ist das? Und noch einmal hier so diesen. Hab ich das jetzt einfach bloß nicht getroffen oder braucht das zwei Schuss? Ich sag, es braucht zwei Schuss. Ich möcht keinen Scheißton hören. Die Frage ist allerdings, was uns das Ding bringt. Gehen wir da mal runter. Ach, da kann man dann nochmal aufspringen. Das ist quasi ein Shortcut. Shortcut! Nemm ich. Schrotflinte auf. Hui! Oh, das hab ich knapp, hab ich vergessen. Hab ich vergessen. So. Das ist die andere Seite. Wie komme ich auf die andere Seite? Is my question. Da gibt's doch wieder einen Stunk, ich weiß doch ganz genau, wie es ist. Ja, ich dacht, da drin schon umeinander grunzen, ihr Trottel. Jetzt kann ich 5 Sekunden d'Fotzen halten gehen. So, da, schau hin. Gib ihm da den Kopf noch ein bissel in den Tee. Bissel noch in den Tee. Schön. Ha! Da geht's ins Loch rein, das mögen wir nicht. Du stehen bleiben. Treffer. Treffer. Oh, du bist da noch, da ist auch noch einer. Warte, warte mal, bis du vier gibst. Flupp. Tschüss dann! So, haben wir sonst irgendwelche Kackspacken? Ah ja. Nein! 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 Was passiert? Was passiert da? Was passiert? Was ist da? Na. How about no? How about fucking no? How about that? Da noch, da ist noch einer. Tu mir, was tust du denn? Trottel. Soll mir fotzen? Na, nein, oh. Nein, nein, nein! Siehst du das? Oh, der Motormann! Der Motorsägenmann! Nein! Nein! Jetzt geht mir d'Mun aus, ihr Penner. Ich komm mit der Requiem, ich garantier's dir, wenn's wieder irgendeinen Metallscheißdreck an dir dran hast, du Penner. So, da gehst du mal her, hier bist du in Mund, muss auch gelangen. Ich muss ja mal gelangen, wo gehen wir hin? Da geht die Treppen auf, da gehen wir hin. Was? Ah, da, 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 da! Oh, daneben, oh, daneben, oh, daneben, oh, daneben, du Trottel. Ja. Okay, tschüss! Ah, der Fassel, wo ist der, da ist der Motorsägenmann. Ja, die haben wir schon lange nicht mehr hergenommen. Wo ist denn überhaupt, wo? Da, hier. Mit denen her. Ach, der hat ein Metallhammer. Ja, ich wollt einfach einmal schießen damit jetzt, chill. Da noch nicht! Sag einmal, bist du aus fucking Gusseisen, du Wichser? Hä? Nein, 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 nein! Ah! Du, der Feithälften, das ist, hab ich das jetzt selber kaputt gemacht? Hey, Rock! Welcome to the squad. Merci für die Mitgliedschaft. Löwensepp, merci für dein 1,44, Grantlerbart, merci für dein Euro, Speckmeister, die hab ich noch gesehen, glaub ich. Jetzt geht mir wirklich langsam d'Mun aus. Schieß mal mit dir. Nein! Nein, nein, nein! Nein! How about no? Peng! Was? Bleib du schön da, wo du bist, weil ich sonst weißt du eh, was ist. Was möchtest du eigentlich? Vollidiot. Kimmt zu einer Schießerei mit einem Hacke. Blöder wie es, ja, was das eh, wie es ist. So, gehn mer. Violence hammer gsehn. Aber vom Speed und Momentum war noch net viel zum Sehn, muss ich ganz ehrlich sagen. So, ich muss schneller gehn. Was hammer da? Oh, Tracking-Modul, nemme mer mit. Bissel Monedas. Pistol Munition, Ammunition, Entschuldigung. Gewehrmunition und da liegt noch eine Arzneispritze umeinander. So, wie schauen mer mir überhaupt aus? Sollen mer mal ein bissel was hier, Gewehrmunition. Gewehrmunition! Und Pistolenmunition! Und eine große Kräutermischung, die hat noch nie net gschadt. Da hammer mehr bloß im Inventar. Easy going. Ein bissel zusammen. Oh, mir hammer tatsächlich Granaten schon, ja. Crafting Mats sin schon alle da gewesen. Was ist das? Das täuscht mich, was ist denn das? Also Pistolenmun. Gehört eigentlich daher. Was ist das? Gewehrmunition gehört daher. Dann laden mer mal unser Requiem noch. Ich weiß net, wie lang das noch dauert, bis ich mit meine Seitentasten an der Maus endlich klarkomm. Wahrscheinlich nochmal ein halbes Jahr, aber ist ja scheißegal. So, erst einmal alles nachladen, damit nix passiert. Was ist denn hier? Gibt's jetzt wieder Mitgliedschaften umsonscht? Ich kann leider den Vorstand noch net anrufen, da müssen mer noch ein paar Wochen warten, aber das kriegen mer schon. Alex! Alex, welcome to the squad. Danke für die Mitgliedschaft. Ruhe jetzt, Kruzifix, ich muss Meter machen, hat's geheißen. So, Schrotflinten geht auch mehr, durchgeladen. Jetzt sind mer beieinander. So! Brauchst du mal ein wenig am Radl, Herr Lien? So schauen mer aus. So. Hoffentlich funktioniert er auch. Jedes Mal, wenn mer mir irgendwo springen, hört sich das so, als würden mer uns beide Kniescheiben aushauen. Ah, haut's dir die Kniescheiben aus der Kniekehl. Was ist denn da wieder los? Nein, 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 mein Freund. Da kannst du gleich drin bleiben. Ach, da kann man Geld verdienen, oder? Kann man da Geld verdienen? Oh ja. Was? Jetzt? Was ist jetzt wieder? Nope. Was wollen Sie? Was zur Hölle wollen Sie? Geh mal über dem Fenster weg, du Trottel! Was tu ich denn jetzt da? Ah ja. Dachte ich. Nimm den nächsten, ja? Oh shit. Ich fühle mich hier nicht sehr wohl. Wichser! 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 Was? Puh. Violence! Oh. Hacke to your face! Sonst noch irgendjemand von euch Kloppspaten? Hammer's jetzt, ja? Ja, alle noch net. Hau ab! Hau ab! Hallo! Tschaußen! Tschaußen! Zwei! Was hab ich ein Glück. So, nachladen. Hammer kein Gewehrmun mehr, gell? Das sind eigentlich meine liebsten Waffen. Sag ich dir freiweg, wie es ist. Dann schießen mer halt mit der umeinander. Das darf man so. Was, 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 was? Nein! Nein! Hau ab! Hau ab! Lass bleiben! Lass ihn bleiben jetzt! Gut, dann halt net. Penner! Das gfällt mir, verpissen mer uns von da. Aber weißt, was ich schon lang mal mache wollt? Wichser. Keine verschissene Gnade. Kommt noch jemand? Ja? Haben wir Lust? Haben wir keine? Nicht? Ne? Zum Looten jetzt auch nichts gegen, oder? Ah, ich weiß, wo wir sind. Ich weiß, wo wir sind! Mister Airrock, schöne Grüße nach Österreich zurück. Kuss auf die Nuss. Merci für den Zehner. Zu viel. Ich glaub, deinen Namen hab ich so noch nicht gelesen. Mit einem goldenen, fast goldenen Rahmen. Küsschen, Nüsschen. Achievement haben wir gekriegt, hab ich wieder nicht gelesen. Schau her. So. Schauen wir aus. Eigentlich einmal gar nicht so schlecht. Immer mit das Ding nachladen und dann verpissen wir uns. So, haben wir eigentlich alles, was wir brauchen? Müssen wir überhaupt da das Tor sprengen? Ha! Sind wir unterwegs? Sind wir unterwegs? Oder? Hab länger gebraucht als erwartet. Schön, es war groß gebietet. Oh, okay, wir erst speichern und aufwerten. Gut, auf der 419 sind es noch 24 Kilometer bis zur Stadtmitte. Noch mehr Stadtgebiet? Krieg ich aber einen Vogel, du. So, jetzt passen wir mal Obacht. Da gehen wir jetzt da her. Und dann tun wir noch ein bisschen was ausbessern. 53 Gegner eliminiert. Eliminati, Eliminati, da sind wir. Hier, erstmal Schutzwesten reparieren, jawohl. So, Silencer. Mir dät die Schrotflinten so sticker irgendwie. Weißt, was da ich sag? Da machen wir jetzt Folgendes. Ich verkauf jetzt die Classic 70. Kann man die überhaupt verkaufen? Kann man irgendwas verkaufen? Ja. Classic 70, die ist zwar volle Kanone ausgebaut. Die, was, für die kriegen wir 5000? Bist du komplett behindert? What? Ja, dann nicht. Aber wir brauchen Platz im Inventar. Und die normale Schrotflinte, ja, nein, das ist ein Kass. Nein, das ist ein Kass. Nein, die dät nochmal mehr Schaden machen, aber was ist das? Kruzifix Fluffy Cap, Quizfrage. Hat der Leon Knierscheiben aus Titan? Ja. Hat der Leon Knierscheiben überhaupt? Ja, es keine Knierscheiben, kann nichts werden. Mister Gechillter, merci für 85 Monate. Der Bierger, was hab ich verpasst? Kimmer von der Feuerwehrübung. Nicht so viel. Nur absolute Gewalt und Zerpimmelung. Und nur Headshots und Zero Death. Sonst hast du nichts versäumt. So, wo sind wir stehen geblieben? Was kann das da noch? Pistolen nachladen, 3000, nein, das interessiert mich nicht. Wenn, dann bauen wir die Marksman noch vollkommen aus. Größeres Magazin, das ist eigentlich aber auch Verschwendung. Haben wir bei der Schrotflinte, da haben wir noch was. Schneller nachladen, und was ist das da? Die schnellere Feuerrate, ja, die bauen wir ein. Schrotflinte, beste Leben! Pistola? Nö. Requiem vielleicht noch? Oh, kostet 10k. 10. Kann man schneller schießen, schneller nachladen, mehr Stabilität. Was haben wir da? Mehr Stabilität. Was kostet? 10k. 10k kostet das Mistviech. Und da haben wir noch mehr Schaden. Ja, mehr Schaden. Treffer der ich sowieso. Und beim Hacke, glaub ich, tun wir mehr Haltbarkeit rein. Zum besser blocken. Ah, ein bisschen defensiv. Bisschen was defensiv, was kostet mehr Schaden? Tu mehr Schaden auch noch rein, weil's wurscht ist. Weil's ja wurscht ist, was tat man sonst damit? So. Ich glaub, das schaut ganz gut aus. Jetzt haben wir aber wieder kein Geld mehr für Munition. Ja, Flintenmunition, ich glaub, ich bin für Gewehrmunition. Vollautomatikmunition, Flintenmunition nehmen wir mit. Oh, die nehmen wir auch noch mit. Die geht eh weg anscheinend. Gut, dann laden wir alles durch, was wir da haben, und speichern wir. Und dann schauen wir, was passiert. Nachladen. So, dann tun wir noch ein paar Sachen anpassen. Das Ding tun wir da her. Wo haben wir den restlichen Zeug? Ja, ich glaub, die nehmen wir selten. Die tun wir auf den Sechser, die Granaten tun wir auf den Fünfer und Uzi auf den Vierer. Die nehmen wir eigentlich am seltensten. So, schaut gut aus. Schaut auch gut aus. Jawohl. Ah, Schrottflinten? Ja, die schießt ja auch 3 Pfund Schrott in dei Gesicht ein. Muss man bedenken. Craften können wir nix sehen. Was heißt das da? Das Visier, das Visier, das Visier. Kann man das Visier nochmal runterbauen? Von der Pistolen? Geht das? Hat uns zwar Geld gekostet, aber ist mir wurscht. So, nochmal schnell speichern. Damit mer am Schluss e schöne Ausred haben, warum mer 166 Mal gespeichert haben. Dann gehn mer. Sprengen mer des Türl in die Luft, weil da brauchst du mir net verzählen, dass da jetzt net schlimme Sachen passieren. Ja, ich riech's regelrecht. Ich rieche es. Ich glaub, dass mer e bissel wenig Munition für den Spaß haben. Na ja, na ja. Na ja. Ja. Schauen mer mal. Düt, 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 düt. Plupp. So, hat des jetzt e hochhausgroße Spinn gehört und kimmt, oder? Bitte fahr mit dem Motorrad und spring über die Sprungschanzen, die ich grad gesehen hab. Bitte tu es, tu es, tu es, tu es, tu es. Tu es. Do it! Ja! Das ist ein guter Anfang, guter Anfang. Ja, ja, ja. Ja, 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 ja. Ja! Ja! Also ich muss fahren. So, okay. Ah, ich fahr selber. Ich hab gemeint, er kimmt a Sprungschanze, aber ist ja wurscht. So, kann ich da drauf? Oh, oh. Damit sollte ich in ein paar Minuten da sein. Unendlich Schuss mit dem Ding. Ist der Highway befahrbar? Ah! Okay. Nur ein paar Schlaglöcher. Ein paar Schlaglöcher, ja. Es ist schon wieder so fucking übertrieben cool. Kann ich nach hinten schießen? Nein. Vorher bis zum Motorrad. Gott, und ich hab gemeint, in Resident Evil 1 waren die Hund schon die letzte Scheiße. Genau, was ich heute noch brauche. Oh, oh. Nachladen! Du musst da nachladen! Ja. Ja. Nachladen, nachladen, nachladen! Schneller, Leon! Au! Fahrt da noch jemand Motorrad? Oh, ah! Was passiert denn jetzt? In der Hundeschule sein? So, nachladen, fahren. Wo muss ich hinfahren? Kenn mich net aus! Einfach am Träger auf, das wird schon passen, oder? Das eskaliert komplett. Nachladen. Zero Depth, du Mistviech. Absolut übertrieben, absolut geil. So, da müssen wir um, hat's geheißen. Ich hab ein Achievement gekriegt, Autobahncop. Voll zu! Oh. Hat's die schon? Oh. Okay, nachladen, Vollgas. Ich kann nicht mehr. Nachladen. Gut, dass man nicht so viel lenken muss. Erstmal bremsen. Warum auch immer. Dann eben die Umleitung. Dann eben die Umleitung. Peng, peng, Motherfucker! Nachladen. Es ist schon wieder so geil. Es ist so gut. Ich flipp aus. Was ist das jetzt für ein Bums? Brauchen wir nicht. Da schießen wir auf das Fassel drauf. Ich mag einfach nur, dass Sachen zerreißt. Freilich fahren wir Treppen auf, als wär nix gewesen. Ist ja eh ganz klar. Ist ja klar. So, wer kommt da daher? Nachladen. Komm, gib ihm! Ich weiß nicht so ganz, was man. Schon wieder. Wenn du noch einmal ein Haus nach mir wirfst, dann werde ich richtig sauer. So leicht gebe ich nicht auf. So leicht geben wir nicht auf. Da machen wir. Ja, freilich fahren wir auf dem Wheelie um Kurven, ist ja klar. Alles andere ist kompletter Schwachsinn. Ich weiß nicht, wo wir hinfahren, aber ich glaub zum Mond. Hat's weh da in der Luft, ich weiß nicht. Ich glaub schon. Komm, gib ihm. Bissel links, bissel rechts. Wo fahren wir? Um Gottes Willen, Alter. Das sind normalerweise gar nicht so meine Passagen, aber irgendwie. Links ein wenig. Eben, so, nochmal Hund. Haben wir nochmal Hund? Wo ein Hund? Nirgendwo. Warum hat er eine Rakete? Nein, nicht so die Hacke. Ich hab genug von dir. Und ich von dir. If it bleeds, we can kill it. Ja, Motorrad, show off! Komm doch! Traust dich nicht, traust dich nicht! Gib dem Affen irgendwas, gib's dem Rolle! Meine Damen und Herren, I proudly present to you Fast and the Furious 16. Haben wir alles geschafft mit der Kraft der Familie. Chuck, Brother, hab halt ein Video gesehen, da hat einer einen Mod installiert, dass die Zombies anhören wie der Michael Jackson. Guter Witz. Ja, Chuck, Brother, merci dir. Leon, 50 Jahre, fand mehr Aura als Son Goku. Der ist doch noch nicht hier. Wie viele Resident Evils haben wir jetzt nur? Also ich in meinem Leben hab schon einige gespielt, da brauchst du mir nicht verzählen, dass der hier ist. Da trink ich mal. Prost miteinander. Da schau ich aber schon mal um. Oh. Geile Passagen. Ja, einfach mal so zwischendrin, so komplett anderes Gameplay, einfach ein bisschen rumfahren, rumballern. Nice. I love it. Du bist fast bei den Koordinaten. Welche Koordinaten noch grad? Sieht so aus. Dann sehe ich mich mal um. Nur wenn's das du schreibst, Wolfric. Der Rest weiß nicht, was das ist. Oh, Grace finden. Ja, wie ich's gesagt hab. Hab ich mir schon. Was gibt's da hinten? Da kann man nicht zur Gaudi hintergehen, da gibt's Loot. Haben wir ja ein bisschen knapp an Munition. Ah, okay. Wo sind wir? Wo sind wir? Oh, wenn das nicht nach Stress stinkt, dann weiß ich's auch nicht. So, 13 Schuss, 6, 3, 90 und 7. Nee, das kriegen wir schon. Das kriegen wir schon. Wo muss ich hin? Muss ich da hin? Muss ich, Entschuldigung, muss ich da? Hier irgendwas klappern. Da ist er. Da ist er und sagt nichts. Ja. Wo geht? Ich bin ja totaler Vollidiot. Wir haben ja direkt vorm Gang einfach gestanden. So. Rein ins Mistviech. Hallo? Da wieder irgendwelche Gestörten? Are we there yet? Gehen wir jetzt ins Polizeipräsidium, ins alte. Unglaublich, dass es noch steht. Ah, geh leck. Nice. Frage ist halt, ob wir da reingehen oder nicht. Ah, geh leck. Nice! Achtung! Hoppala. Mit zwei. Nice. Nice. Der Hans, da wird mit so viel Nostalgie gespielt und mit so viel Anspielungen auf die alten Teile und trotzdem fühlt sie sich nicht an, als tät ich einen Asset Flip spielen. Ich bin jetzt gespannt, wie's drin ausschaut. Das kann ich mich nicht mehr erinnern, ob's die beiden Löcher da hinten gegeben hat. Komm, mach auf. Geil. Geil. Jetzt liegt's an dir. Da war noch ein junger Leon. Heute brauchen wir einen Screenshot. Jetzt passt's. Here I come. Oh, here I come. Achievement hab ich wieder nicht gelesen, aber egal. Es schaut tatsächlich so aus wie früher, gell? Keep out. Da, ja, Alter. Was, es ist ein bissel Asset Flip, aber ich bin net mal bes. Moment, auf, mit bloßen Händen krieg ich das nicht auf. Geil. Geil. Wie oft ist da der scheiß Tyrant oder der Mister X oder wie, da steht sogar Schreibmaschine. Die funktioniert garantiert nicht. Geil. Das ist wirklich geil gemacht. Das ist eine nette, wirklich eine nette, wie soll man da sagen, Zusammenführung der Dinge. Schauen wir mal, ob da was geht. Wahrscheinlich geht halt nirgendwo was. Da hinten ist zum Licker gegangen, das werde ich nie vergessen in meinem Leben. Dieses Fenster da hinten. Auch schon in Resident Evil 2 im OG von 1998 hat der Raum so ausgeschaut, daneben die Tür. Und wenn du da so um die Seiten gegangen bist, ist der erste Licker da an dem Fenster vorbeidüdelt. Und anscheinend kommt man aber eini. Ich mag jetzt da nicht schießen, oder warte mal. Ja, ist wurscht. Ist wurscht. Hilft der mir nicht. Ich liebe es! Und ja, genau. Jetzt, Wifin, mittlerweile haben wir bei 13 von 10. Muss komisch sein nach so langer Zeit. Die Leiter ist nei. Ja, die hat's damals nicht gegeben. Glaub ich. Ich mein, hundertprozentig auswendig wissen tu ich's auch nicht. Ist auch schon ein paar Jahre her. Aber ich glaub nicht, dass da eine Leiter gegeben hat. Die BSAA hat hier anscheinend eine Basis eingerichtet. Verlassen? Weiß nicht. 5. April oder der 2. Mai. Bin mir beim Ami, beim Leon Welcome. Das haben sie aufgehängt, weil er im Zwoer seinen ersten Polizeitag hat. I fucking love it. Hör die OG-Musik an in der Halle. Ich bin mir nicht sicher, ob's die OG-Musik ist, muss ich ganz ehrlich sagen. Oh, was haben wir? Oh. Mister Wesker. Und Grace. Mrs. Grace. Scheiße, das ist nicht gut. Scheiße, das ist nicht gut. Ich hab Grace gefunden. Im RPD? Ja, sie ist hier. Und jemand hat uns erwartet. Hab sie geortet. Geortet? Geh zu ihr. Verstanden. Müssen wir jetzt da wirklich ein bissel durch? Geil. Geil. Ich erinnere mich wahrscheinlich dann an gar nichts mehr, aber ist ja vollkommen wurscht. So, was haben wir da? 15 Gegner eliminiert. Schließen. Ich glaub, dass wir uns da hauptsächlich Munition. Oh, wieso ist denn das Ding so kaputt? Naja, warten wir mal. Da haben wir wieder hier Gewehrmunition nehmen wir mit, Flintenmunition nehmen wir mit. Haben wir irgendwie neue Waffen oder so? Nö. Requiem können wir nicht ausbauen, haben wir vorher, haben wir eigentlich eh schon jetzt 15 Mal durchgeschaut. Dann nehmen wir Pistolenmun noch mit und Vollautomatikmun nehmen wir auch noch mit. Ich habe das Gefühl, dass wir mit der Hörerin schon ein paar Leute killen werden. Speichern nochmal. Wunderschön. War das nicht RCPD oder wirklich RPD? Raccoon City, ja, du meinst wahrscheinlich wegen City. Es hat in meiner Welt hat's schon RPD geheißen. Erkundungsprotokolle zu Raccoon City. Suspected Ark Location. Was für Ark? Point of Interest, Possible Entrance. Was haben wir da? Weiß nicht, was das für ein Gebäude ist. Aber gehen wir doch einmal, wenn jetzt da der Mister X umeinander rennt, dann scheiß ich in Ratzen. Wehe, du kommst da durch den Schlitz durch oder so. Warne dich. Das war ein verrücktes. Das ist das schön. Weißt du, Mister Capcom hat alles verstanden. Genau so macht man's. Genau so macht man's. Fucking awesome. So, die Frage ist jetzt bloß, wo wir hin müssen. Da waren doch auch Türen herum. Müssen wir irgendwas durchlassen? Ja. Nein. Ah ja, da schaut's nach einem Weg aus. Schauen wir mal. Da hinten gruselt. Was haben wir da? Lesen. Bericht RPD-Gelände. Die Besichtigung des Geländes hat mehrere Standorte mit möglicherweise brauchbaren Ressourcen ergeben. Büro 1, erste Etage. Die Waffenkammer enthält Vorräte. Hinter dem Waffenladen funktionierende Flinte und Munition. Tiefgarage, Vorräte des Vortrupps, Zubehör für Waffenmodifizierungen. Hammer mir jetzt da nochmal a kompletts Gebiet? Ja, geil, Alter, voll rein ins Kehrblech. Es schaut halt wirklich alles genauso aus. Da links hinten, da war Collectible, da war Safe, wenn ich mich richtig erinnert. Da is eigentlich Welcome Leon gehangen, einst. Was mich jetzt interessieren tät, is, ob ma Leichen von damals noch sieht. Okay, der Safe steht sogar drin. Oh Gott, ich liebe es! Na da, was is da? Spind, den. Ohne Schlüssel krieg ich das nicht auf. Dann müssen wir da wirklich ein bissel umeinander herin, oder? So, verrostetes Rolltor, verrostetes Rolltor, Spind verschlossen. Ah, geil. Es is einfach, also selbstverständlich is eins zu eins dasselbe Gebäude. Gehen wir jetzt über. Oh Gott. Mögen Sie ruhen. Mei. Geil. Alles klar. So, lasset uns die Polizeistation durchsuchen. Was hammer da? Ob das dort gestanden is, das weiß ich nimmer. In honor of those who have served. Gehen wir doch da einmal auf. Interessant, die Pistolen, die da am Fuß wegreißt. Hat an die Stell erinnert. Ich weiß nicht, ob's die Treppen gegeben hat. So verrostet wie das ist, bewegt sich das nicht mehr. Ob's die gleichen Symbole han, weiß ich auch nimmer. Das is mir noch gar nicht aufgefallen. Hast du das gesehen, was er mit. Erinnert's mich dran zum Nachschauen, wenn Karo-Schlüssel. Also, wer sich jetzt grad gar nicht auskennt, diese Viel Spaß beim Lösen, ihr zwei, Barry. Hä? Das is ein Outfit, das man in Resident Evil 2 freispielen hat können, wenn ich mich richtig erinnert. Was hammer da? Das is der Jill ihr Mützen. Oder? Mit Sicherheit. Da hat man irgendwas mit einem USB-Stick tun müssen. Wenn ich mich recht entsinne. Was hammer da? Barrys To-Do-Liste. Schulungsplan für den Neuen abliefern. Das sind wir gewesen vor 30 Jahren. Jill am Schießstand treffen, die Mädchen vom Fußball abholen. Pünktlich sein! Fehlendes Buch aus der Bibliothek finden. Super wichtig! Die Bibliothekarin ist stinksauer, als Letztes hatte es der Captain ausgeliehen. Das merken wir uns einmal. Das stinkt nämlich so ein bissel nach Hinweis. Hammer mir da noch eine Waffenkammer? Da liegt einfach ein nagelneuer Aktenkoffer. Ja, warum nicht? R. Na, da werden wir irgendwas finden müssen, nehme ich an. Ich bin grad dermaßen in einem Nostalgietrip, dass alles jetzt spät is. Der Teil is zwar bloß 7 Jahre her. Völlig egal. Was hammer da? Das is das Stars-Foto, oder? Das Originale. Ja. Steht da was? Das hatten sie nicht verdient. 24.05.1996 mit den erlesenen Stars-Mitgliedern. Ich kann da nicht sagen, wer wer is, aber jetzt pass auf, vielleicht ein bissel. Das kann der Wesker sein, das is auf alle Fälle der Barry. Dann hammer noch, das is Jill. Und dann wird der Rest wahrscheinlich so der Kenneth sein, der im Teil 1 stirbt, den man am Balkon oben findet, oder war der Kenneth der, dem der erste Zombie den Kopf abbeißt? Weiß ich nimmer. Weiß ich nimmer. Und oben draußen is einer von die Krähen zerpickt worden. Er is das, das kann er sein, der im Zweier vor der RPD stirbt. Ah, und den Rest kann ich nimmer zuordnen. Gott, ich liebe dieses Spiel. Gut, dass ich da einen Schubladen aufmachen kann, wenn dann nix drin is. Danke, Spiel. Das is nett. Das is gut, das gefällt mir. Kann man da aufmachen? Was hammer da gefunden? Here. Viel Spaß beim Lösen, ihr zwei, Barry. Merken mer uns amal die USA-Fahn da. Haben mer schon irgendwo e USA-Fahn gefunden? Ich mein, die werd irgendwo sein, aber da haben mer noch was. Da wird wohl kaum was drin sein. Wer sagt denn das? Schau nach wenigstens. Oder haben mer das im Zwarer schon geloot quasi? Ist die im Zwarer auch schon dort gehängt? Das weiß ich nimmer. Aber es kann gut sein. Ausschauen tat's so. Haben mer da noch nix mehr. Dann schauen mer mal noch weiter. Geht's auch nicht weiter. So, schauen mer. Stars Büro, Aufenthaltsraum, aber weiter können mer da nicht, gell? Fenster aussehen. Da war was drin. Ich hab nicht gesehen, wo was drin war. So, gute Nacht gewünscht und noch einen schönen Stream. Stippo! Hauen Sie sich hinein. Viel Spaß beim Nachschauen, wenn's nachschaust. Boah, die geschissene Bibliokackthek, wo mer auch die ganze Zeit einen Mister X umeinander trollen hat können. Was? Ein Gerät zum Anheben schwerer Objekte. Der Griff ist fest fixiert. Oh. Und irgendwo scheppert was. Das klingt nach... Könnt oben sein. Wie ist man da sonst aufgekommen? Die hat man irgendwie verschieben müssen, dann hat man da oben rundum laufen können. Na, hört sich um, als wär's oben. Irgendwo rasselt's. Na, den suchen wir jetzt. Das ist mir wurscht. Ich will ihn haben. Irgendwo muss so ein kleiner Waschbär umeinander stehen. Bin ich schon wieder maximal, der steht doch hundertprozentig da irgendwo im Regal drin, oder? Kann man da aufmachen? Jeden da zwischen die Dinger versteckt. Sag mal, spinn ich? Ich geb so lang kein, bis ich den Waschbär gefunden hab! Mit dem Headset richtig auf, ja. Ich sag nicht. Da drin gehört einmal ein wenig Staub gewischt, das Gefühl hab ich auch. Das gibt's ja nicht. Bin ich schon wieder maximal blind, oder? Kann ich Bicher raushauen? Nee. Jetzt halt hinschauen, wie er nachladt. Ja, Kruzifix, hab ich wieder vergessen. Figuren sind eh bloß Collectibles. Ist mir scheißegal, ich will es haben. Ist mir egal. Tu mir die Puffen wieder aus. Da hinten ist Loot. Na, schau ich doch nicht. What? Lol. Ja, gut. Einigen wir uns auf, hätt er sein können. Wo geht's denn da eigentlich hin? Da geht's wieder hin. Was ich. Da ist USA-Fahn. Das wird aber halt wahrscheinlich nicht die einzige sein. Na ja, gut. Gehen wir mal weiter und schauen wir, was los ist. Gehen wir mal weiter, schauen wir, was los ist. Um mich und rechts. Hoffentlich eine. Ja. Hallo. haben wir denn da jetzt wieder? Auch wieder in der Halle, aber das hilft uns ja nichts weiter da. Hilft uns das irgendwas weiter da? Wenn da Schrotflintenmuni liegt, kann das eigentlich net viel Guts heißen. Ja, aber was dun mir da? Zum Büro auf der Ostseite gehen. Wir müssen mir irgendwie, wir haben einen Wagenheber gefunden. Natürlich haben wir was gefunden. Was laber ich für einen Scheiß? Was laber ich für einen Scheiß? Moment, so. Der good old, wer hätte gedacht, dass aus Resident Evil 2 der Wagenheber noch einmal zum Einsatz kommt? Wer hätte es gedacht? Da müssen wir zwar nicht hin, aber ich hab trotzdem sicherheitshalber mal aufgemacht. Damit, wenn's eskaliert, dann auch Zombies rein können. Das war, glaub ich, die erste Tür, die man aufgemacht hat. Im Zweier. Und dann war's da stockfinster, damals schon. Ja, ja, ich erinnere mich sehr, sehr gut. Du wirst sicher fragen. Wo sind wir hier? In den Ruinen des Raccoon City Police Department. Gehen wir jetzt erstmal rundum und schauen mal, was da los ist. Zombie Sepp. Ich erkläre dir alles. Du musst keine Angst haben. Ganz vorsichtig. Erst schauen, was da sonst noch gibt. Oh, leck, bin ich jetzt erschrocken. Ja, hör auf damit! Militäreinheiten aus aller Welt kommen nach Raccoon City mit einem Ziel: Elpis zu finden. Was ist Elpis? Die Macht, das militärische Gleichgewicht zu zerstören. Das letzte Virus, das Spencer hinterließ. Geschaffen zur Kontrolle des Bewusstseins. Bewusstseinskontrolle? Um es vor Diebstahl zu schützen, verbargen sie seine Existenz mit einem Raketenangriff. Nur für ein Virus. Ist das nicht etwas übertrieben? Übertrieben? Ist es das? Als der Präsident um Aufklärung bat, ließen sie ihn ermorden. Und du bist der Schlüssel zur Freigabe von Elpis. Emily. Hackerman! Fast. Nicht die, die du kennst. Das ist der Wesker, richtig. Schon immer eigentlich der Hauptbösewicht. So viele Anläufe. So viele Fehlschläge. So eine Verschwendung. Die Kinder sind Klone von ihr. Was meinen Sie damit? Kopien, die alle von dir erstellt wurden. Alle nutzlos. Alle entsorgt. Alle mit ihrer eigenen traurigen Geschichte. Schon lang mein Russe des Vertrauens, sag ich dir gleich. Schon ganze Zeit lang. Da sag ich jetzt mal Folgendes dazu. Waisenhaus von Raccoon City, Februar 1990, noch vor Resident Evil 1. Die Security antwortet nicht. Sie sind außer Kontrolle. Ist das jetzt wirklich Chris? Wir können sie nicht in Schach halten. Stellt sie ruhig, los! Sind Sie verrückt? Gehen Sie aus dem Weg! Du selbst hast gespoilert, scheiße. Timeout! Muss ich jetzt als Kind umeinander laufen? Bitte nicht. Wo sind denn alle hin? Bitte nicht. Na, bitte nicht. Ich hab sogar ein Inventar mit ihr. Was ist da? Wo sind sie hin? Ah, geh! Oh. Unter dem Bett könnte ich mich verstecken. Oh no. Es ist doch Schlafenszeit. Oh no. Ich weiß nicht, was man das sagen soll, aber es ist auf alle Fälle Februar 1990. 6 Jahre vorm. Ja, da sag ich jetzt nichts dazu, da haben wir zwei Horrorspiele gespielt dafür. Was haben wir hier? Geht weg! Geht weg! Zurück! Kommt ja nicht näher! Geht weg! Geht weg! Hey! Was macht ihr denn da? Was habt ihr? Brother. Was? Und das Bett! Mit ihm? What's that? What's that, brother? Alter, wo hammer denn jetzt ankommen? Das is a Vermutung, ich komm net raus. Also jetzt wird's richtig hart asozial, Alter. Lass mich in Ruh jetzt! Wuseln jetzt in dem Haus diese Kinder umeinander und ich muss da rauskommen. Bitte net, Alter. Ich muss Hilfe holen. Er bewegt sich nicht. Oh, riesengrünes Kraut. Geh auf! Scheiße, die kommen jetzt wahrscheinlich, oder? Und ich muss irgendwas. Ah, was soll ich machen? Ah, geh, was? Na, net! Na, net! Na, was muss ich tun? Ja, von der Seite sieht da keiner in die Scheiße, ist egal. net sicher, ob ich mit Kindern so was in einem Spiel schon mal gesehen hab, Alter. Ja, Kruzifix, Alter. Spinnst du komplett, oder was? Oh, Kim, no! Okay, jetzt warten mer, bis die da weg sind. Lassen mer uns ein wenig Zeit, lassen mer uns noch. Puh. Atmen, kriegen mer hin. Violet Speed! Momentum hat's geheißen. Also das is richtig, richtig harte Scheiße, Alter. Fuck off! Net sprinten, wer weiß, ob die was hören oder net. Jetzt wieder. Wenn's das. Lauf! Ich geh einfach wieder unter den Tisch und schau, was passiert. Brother. Kommt jetzt da jemand oder net? Okay, gehen wir wieder. Das Fenster is verdächtig hinter denen zwei da drin, aber Alter, bin ich jetzt erschrocken mit dem Pferd. Bleib mer einfach unterm Tisch und hagel mer, dass ich durchgespielt hab. Ah ja. Hier jetzt Eck erst mal absuchen, wo man sich verstecken kann. Ah ja, das schaut doch gut aus. Aber hinten schaut's. Da haben wir was. Da oben hängt ein Schlüssel. Okay. Ich hör Steps, aber ich seh nix. Ganz schlecht, ganz schlecht. Kellerlukenschlüssel! Wer hätte es gedacht, dass mein scheiß Kellerluken... Leck mir am Arsch, Schlüssel! Ein Schlüssel mit verziertem Haken. Für Kinderhände ziemlich schwer. Kuckuck. Ich mag aber net in den Keller! Mann, ich war schon so oft in dem Keller, aber ich will net! Mann, Kim, du. Was jetzt? Stehnen ja immer wieder auf, die han unverwundbar, die Deiwel. Ja, wenn jetzt das da hintergeht, das Arschlochkind, dann bin ich halt gefickt. Oh Gott, Mann, ich mag wieder schießen! Warum glitzert denn das eine so? Ja, spinnst du jetzt, oder komplett? Was soll denn da jetzt da? Boah, is das mies gemacht, Mann, fick dich! Boah, Kruzifix! Okay, Abflug. Abflug, Abflug, Abflug. Abflug, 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 Abflug. Oh Gott, was soll ich denn da? Da gibt's ja wieder nix. Kommen wir da nicht an? Oh. Geh runter! Ich hab mit Sicherheit vom Fenster einer geschaut, ich mag's gar nicht sehen, geh weg! Das scheiß Gelache, ich kotz! Ich kotz! Notfall. Bin ich auch unzerstörbar, weil dann war's mir wieder wurscht. Böser Traum. Warum haben Sie? Wo bin ich? Kann einmal irgendjemand auf den Like-Button draufdrücken? Damit das irgendwas Positives hat da. No! God, please, no! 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 Licht oder so, hallo? Da geht's lang. Sammer mir da schon wieder? Jetzt sammer in der Kirche drin. Irgendwelche hässliche Kinder an der Wand hängen. Mister Street Rider. Mehr geht grad nicht. Welcome to the squad, Street Rider. Kuss auf die Nuss. Dankeschön. Hinten ist was auf alle Fälle. Konzentration, Kinder, wir werden hier nicht sterben. Was ist das da hinten? Unterirdische Kapelle. Ja, macht Sinn. Name der verstorbenen Person: Charlotte. Alter: 7 Jahre, 2 Monate. Geschlecht: weiblich. Datum des Todes: 14.01.1990. Anmerkungen: Aufgrund sich andeutender Symptome entsorgt. Jetzt wird's halt richtig hart asozial, gell? Also komm. What the actually... Ja, mit dem Ding können wir zuhauen. Können wir da zuhauen damit? Muss ich raufkraxeln. Kraxeln? ne? Das schaut doch aus wie Treppen da, oder? Bin ich net blöd? Bin ich blöd? Ah, ja. Tobi, Kuss uff die Nuss, merci dir. Home sweet home. Na, da, hier, oh. Kann ich da? Ja. Unangenehm! Unangenehm! Nö, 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 nö. Ja, freilich springen mer da drüber. Sie bringt, und sie, ach so, ja, da is e Matratzen, zufällig. Zufällig is da e Matratzen, die, ja. Birgers Lieblingsdinge, Kirche und Kinder. Schöne Wörter mit K. Kirche, Kinder, Kanus. Schürhagel, ein Werkzeug zum Anschüren von Feuer. Die Spitze ist krallenförmig. Ja, mit der werd ich ja wohl den erscht zuhauen kennen, oder net? Hallo, zuhauen möcht ich. Haben wir hier? Na? Untersuchen. Na gut, merken wir uns mal krallenförmig, werden wir schon für irgendwas brauchen, ne? Aha, ein Scheiß auslecken. Und wie kommen wir jetzt da jemals wieder raus? Ah, ja. Und Keller nicht zu vergessen, richtig. Na, wie konnte ich es vergessen? So. Okay. Ah, nee. Glocken zu uff Tschernobyl, Kindertod. Oh, ja, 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 kannst du mal anhauen uff dem Ding. I don't give a shit. Oh, da is Licht. Was ist mit Ihnen los? Ja, weiß ich net. Schön. Wo bin ich jetzt? Fluffy Cat, merci dir. Das Ganze erinnert mich an das Pupenhaus aus Resident Evil 8 Village. Ja, ja, is schon e bissel. Die horrorigste Passage im Achter, ja. So, natürlich liest man mir die ganze Akte als Kind. Na klar. Kruzifalleck. Also, um ganz ehrlich zu sein, das is selbst für Resident Evil hart. Das mit den Kindern is wirklich, leck mich am Sack, Alter. Puh. Ergebnisse der Serie Nummer 60. Serie Nummer 60 zeigt trotz ihrer rekombinanten DNA auch bei massiver Zugabe von Spencers Plasma keine erfolgreiche Gedächtnisübertragung. Es kam zu psychotischen Episoden. Ah ja, haben's komisch, haben's vielleicht zum Lachen angefangen und waren dann auf einmal nicht ganz dicht. Wir werden den abschließenden chirurgischen Eingriff durchführen und zur letzten Phase übergehen. Bei Serie Nummer 70, Chloe, hingegen konnten nach einer Anpassung der Virenmenge im Blut Anzeichen von erhöhter Stabilität festgestellt werden. Wir werden ihren Fortschritt im Auge behalten. Ja. Schee, Kinderversuche. Zauberhaft. Geh mir ja net lang uff den Sack, du behinderten Drecksdier. So, was liegt da alles so herin? Mir haben uns mal e bissel genauer anschauen müssen, vielleicht. Kannt e Herz sei, kannt e Lung sei, kannt aber aa irgendwas sei. Und was man mit dene Dinger tut, mag ich gar net wissen. Aber wie mer uns schee, schau mal hie, wie mer uns schee. Mir gehen zwar wie Behinderte so e bissel, aber wie schee, dass mer uns im Glas spiegeln. Schee is. Kann man sich da wieder irgendwo unten verstecken oder so? Net, dass jetzt da gleich wieder der... Oh, da werden wir alle überwacht, schau hie. Ah, weil das so schee passt. So. Notizen des neuen Forschungsmitarbeiters. Heute war ein unglaublicher Tag. Aus irgendeinem Grund wurde ich in das Labor von Oswald E. Spencer, Ausrufezeichen, eingeladen. Ich hatte Gerüchte über das Ark gehört, aber dass es direkt unter unseren Füßen ist? Ich wurde auch kurz durch das angeschlossene Waisenhaus geführt. Die Kinder waren wirklich gruselig. Ach was! Alle haben hässliche Operationsnarben quer über den Kopf und wenn man ihnen in die Augen schaut, kichern sie unheimlich. Als ich hinterher gehört habe, dass sie für Menschenexperimente benutzt werden, ist es mir kalt den Rücken runtergelaufen. Ach was! Um so einen Ort zu schaffen, muss Spencer wahnsinniger sein, als jeder von uns geglaubt hätte. Spektakulär! Ich könnte vor Aufregung platzen bei dem Gedanken, dass ich mit diesen Kindern völlig frei experimentieren darf. Das ist alles so spannend. Oh, Kruzifix, du Drecksau. Erstmal werde ich heute die nächtlichen Runden im Waisenhaus übernehmen. Anscheinend überlassen sie den Neulingen immer die langweiligsten Aufgaben. Ich hoffe, der mühsame Teil ist schnell erledigt und morgen geht der richtige Spaß los. Puh, hoffentlich treffen mir uns irgendwo, weil dann gibt's Requiem straight to your face. Haben wir sonst irgendwas übersehen? Nö. Kasper! Birgers Holy Trinity der schlaflosen Nächte. Asoziales Horrorspui, Kinder und Kirche. Und das Horrorspui ist dabei das harmloseste von em. Du hast noch einen Keller vergessen. Stell dir mal, stell dir mal. Sind das Babys? I think so. Und jetzt schauen wir uns einen Vortrag über das Rentensystem in China an. Das heißt, mir haben aa so ein Klon-Experiment. Chloe. Wurde ich so? Ich hab sie! Kommen Sie her, schnell! Bei ihr zeigen sich auch Symptome. Wir müssen sie loswerden. Kannst du mich bitte in Ruhe lassen jetzt mit der Scheiße? Das schauen wir mir jetzt als Video an. Sie waren nicht in der Lage, Spencers Schlüssel zu kopieren. Aber nun haben wir das Original. Wir haben dich. Du lässt im Ark Elpis für uns frei. Dorthin gehen wir. Also, das heißt, ich bin aus dem Labor? Korrekt. Dann war wirklich alles meine Schuld. Das hätt man eigentlich wissen müssen, wegen die silbernen Haar allein schon. Dass Mom ermordet wurde und, oh Gott, dass Emily sich verwandelt hat in dieses Ding. Was vorbei ist, ist vorbei. Konzentrier dich jetzt auf die Zukunft. War sie überhaupt meine echte Mutter? Es wird Zeit, dich deinem Schicksal zu ergeben. Grace! Was zur... Mister Kennedy, hab mir schon gedacht, dass Sie hier auftauchen würden. Verzeihen Sie, ich hab es ein wenig eilig. No. Ach komm, leck mich am Arsch! Hast du mich vermisst? Holy shit. Oh Gott. Ich weiß nicht, ob ich mich freu oder ob ich ihn hass. Ich weiß nicht. No! Der kommt wieder! Der ist im Zweier, ist ihm ein Hubschrauber ins Gesicht eingeflogen, wenn ich mich richtig erinnere. Sherry, war hier nicht ein Waisenhaus in der Nähe? Ja, ja, der steht nämlich auf, lauf. Will mich da mal umsehen. Mir haben kä Zeit zum Umsehen. Ich weiß net, ob du's gspannt hast, aber... Hab dir die Koordinaten geschickt. Heilige Scheiße! Keine Zeit für den Zirkus. Keine Zeit für den Zirkus? Ich weiß aber aa net, wo ich sonst... Oh, shit, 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 shit. Ja gut, die Dings kannst du mal durch die Tür gehen, du Arschloch! Oh Gott, ja, ich hab die wirklich sehr... Mei, geh durch die Tür durch, du Trottel! Mei, geh halt! Fucking no! No! Irgendwann, ich muss die nie wieder sehen. Okay, okay. Was haben wir, wie schaut's munitionstechnisch aus? Okay, fuck off. Wo müssen wir hin? Was? Was? What? Fuck. Was? Ja, den Topf, den hat er sich verdient. Den hat er sich verdient, Alter. What? What? Okay, sparen wir uns. Vielleicht sparen wir uns ein paar Requiem-Schuss. Wo ist denn jetzt der? Ich hab keine Zeit für den Zirkus. Alles klar, Alter. Okay, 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 okay. Das ist so ein typischer Rundgang, wo wir uns verpissen können. Ich weiß bloß nicht, wie wir jetzt da... Ich weiß nicht, an was ich gestorben bin. Ich weiß nicht, wo. Also, ich weiß schon, an was ich gestorben bin, aber ich weiß nicht, was ich dagegen tun soll. Ich geh wieder. Wie anhänglich kann man sein? Der geht auch so gleich so glantig ums Eck um, ey. Bleib doch mal irgendwo, wo. Komm, geh rechts rum, rechts rum, du Wichser. Hoppala, oh, im Kreis gelaufen. Ich weiß nicht recht, wo. Ach, fuck, Alter, what? Leck! Oh, leck! Also, wer sich gar nicht auskennt, das ist der Mister X. Man hat keinen Namen für den. Ja. Von dem gibt's übrigens mehrere, das ist wahrscheinlich nicht der gleiche aus dem Zwoaer, und der hat die im Zwoaer schon immer verfolgt. Da hab ich dann nach dem Stream noch eine kleine Anekdote. Was genau willst du im Waisenhaus? Da erinnern Sie mich bitte dran, das mag ich jetzt nicht verzeihen. Das Waisenhaus ist der Eingang. Ja, ja, das brauchst du, das kannst du deiner fetten Mam verzählen, dass der nicht nochmal kommt. Das kannst du deiner dicken, dicken Mutti erzählen, dass der Alte nicht nochmal durch e Vent außerkommt. So, ich entkomme aus dem RPD, aus dem RPD entkommen. So. Da hätt's wahrscheinlich en Haufen Collectibles da drin gegeben, die ich wahrscheinlich nicht gefunden hab, ist mir scheißegal, da geh ich nicht mehr rein. Da geh ich nicht rein! Wo ist mein Motorrad? Hab ich schon gemeint. Wo bin denn ich? Oh, jetzt Sicherheitsflinten raus. Hashtag Sicherheitsflinten! Is ab jetzt die neie Schrot. Was haben wir da? Sieht noch genauso aus. Gunshop Kendo. Auch wieder eine Anspielung ans Zwoaer, da müsst irgendwo ein Laster. Na, das da hinten, die Tür war's. Da hat sich einer eingesperrt. Ja, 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 ja. Und dann hast du im Zwoaer, hast da einen Haufen Munition gefunden. Das ist der Waffenladen. Da ist aber wahrscheinlich nix mehr herin. Haben wir damals schon ausgeräumt. Haben wir, weißt du, was richtig stark war? Wenn man es mit dem Savegame vom Zwoaer kombinieren tät und dann vielleicht noch vereinzelt Munition und so finden. Aber wer braucht das? Das ist ja übertrieben. Übertrieben. Genau, mit seiner Tochter. Die wir erschießen haben müssen, glaub ich. Oder er hat's erschossen, ich weiß nicht mehr. Wir haben nicht auf Kinder geschossen, so viel weiß ich auf alle Fälle noch. Also hat sie er erschossen, glaub ich. Oh, leck. Wow. Was ist mit dem Koffer und die drei Buchstaben? Guter Punkt. Eliminieren. Das ist meine verfluchte Tochter. Sie sind Cop. Sie müssen doch was wissen. Wie ist das passiert? Robert Kendo, Patient Emma Kendo. Die verfluchten Dinger da draußen. Das tun die uns an. Es tut mir so leid. Na, nicht. Diesmal nicht. Jetzt wird er grantig. Gibt's jetzt einen Mexican Show-Off mit dem Fett? Eine forscherhafte Repetierflinte mit beeindruckender Streuung. Ihre Kraft erfordert einen sicheren Griff. Ein Überbleibsel aus Robert Kendos Waffenladen. An ihr wurden einige Anpassungen vorgenommen, zum Beispiel ein Klappschaft angebracht. Ja, super. Kann man die Dinger entladen? Ausrüsten, untersuchen vielleicht. Hallo, tu mir Munition außer! Ne, unsere ist Welten besser. Und das mein ich, das ist der einzige Punktabzug, dieses Drecksmenü. Ich kotz. Weil's so dermaßen für en Ha! Haben wir noch was gefunden? Was haben wir da? Gewehrmunition, die können wir brauchen. Gewehrmunition und Pistolenmunition, die können wir brauchen. Jetzt tun wir das Gewehrchen her. Was sind wir jetzt da? Gunshop Kendo, ne? Da müssen wir schon durch. Der Schäberer hat mir gesagt, der Mister XYZ Sepp, der ist noch nicht fertig. Das ist hart. Das ist richtig hart. Das da. Ist das auch eine Anspielung? Hat man die im Zwoaer gesammelt? Weiß ich nicht mehr. Weiß ich nicht mehr. Auf alle Fälle ist es ziemlich cool gemacht. Oh, da wenn so viel Munition. Oh. Da wenn 10 Schuss für die Schrotflinten und 10 Schuss fürs Quadro liegen, dann wissen wir alle, was geschlagen hat, oder? Und da kann man jetzt noch schnell speichern. Natürlich. Natürlich kann man da noch schnell speichern. Einen Gegner haben wir eliminiert. Wow. Saftige 500 Credits. Ja, dankeschön. Können wir irgendwas da? Das ist die Police-Schrotflinten, gell? Jetzt warte mal. Ja, die, wenn mer ausbauen, is besser wie unsere, natürlich, aber mir haben aa ka Geld dafür. Darum lassen mer das dabei noch alles, wie's is. Stopp. Oh Gott. Ja, mir wissen alle, was jetzt kommt. Meine Damen und Herren. So, oh. I have a very bad feeling about this. Da hinten is a Kisten. Ich weiß net, wie mer reikommt, aber schauen mer mal. Der Basketballplatz, da geht's da rein. Und da hinten müssen mer. Na ja, gut, schauen mer mal. Ob da zufällig die Tür offen is, der Basketball is aa noch da. Von der anderen Seite verschlossen, da is noch a Tür, da steht aber das Auto davor. Na, ich hab irgendwie das Gefühl, mit der Pistole brauchen mer nimmer umeinander zipfeln. Und er schiebt wieder einen Hubschrauber auf die Seite. Ach, leck mich doch. Ja, leck mich doch! What? Okay! So, mein Freund. Mir haben seit über, nein, ja, doch über, oh, fuck. Na, warum schmeißt er mit Raketen, Alter? Ich konnte ihnen nicht helfen. Aber dich werde ich fertig machen. War eigentlich jetzt mein Plan aa gewesen. Hä? Aha, das kann man also nicht parieren, okay. Nicht gut. Was tut man da dagegen? Hack ihm sein scheiß Schädel ab! Ja! Ja! Scheiße! Verdammt nochmal, L4 endlich. Oh, lass mal Zeit, ich muss mei Hacke schleifen. Chill mal. Ah ja, is schon recht. Ich weiß nicht, was ich da dagegen tun soll. Ah, das. So, mein Freund, jetzt kommt die fette Knarre. Wichser! W. Ha! Werd dich nicht vermissen. Besiegen Sie den Super Tyrant. Absolutes Pro-Gaming. First try, bitch. Bloß der Jump, der hat mich ein bissel verwirrt, weil ich nicht weiß, wo, ich hab mich hinterm Auto versteckt. Munition is mer z'schad für die, du Fettsack. Gehst mir schon auf den Sack seit 30 Jahren. Jetzt hat's die endlich. Geil. Geil, ich liebe dieses Spiel. Was ist denn das? Tritt den Creepy Head. Zweite Phase wo? Ja, ich glaub auch immer noch nicht, dass er hier ist. Ich sag's, wie's ist. So, jetzt nehmen wir mal das Ding aus. Meine ganze Rüstung ist im Arsch, du Penner! Und nicht einmal Credits hat er droppt. Der Huhn der Fotzengrube. So, dann nehmen wir den Bums noch mit. Nehmen wir den Bums noch mit. Ja. Haben wir sonst irgendwas vergessen? Schauen wir mal ein wenig. Da hinten ist noch eine Arzneispritze, die können wir brauchen. Ich glaub, wie ist unser Leben beieinander? Wir haben eigentlich voll, gell? Vollautomatik-Mun, die haben wir da oben, daher, was ist das da? Pistolenmunition, die haben wir daher, Gewehrmunition, die haben wir daher. Ich bin mir noch nicht sicher, ich kann nicht einschätzen, wie lang geht das Spiel noch. Ich krieg ein Vögelchen. Da hinten irgendwo. Ah ja. Im Truck drin. Wo auch sonst. Und eine kistige Kiste irgendwo, ich seh nix Gelbs. So. Hat uns jetzt da einen Weg freidroschen. Schon auf die Uhr? Ja, ja, ich hab schon auf die Uhr geguckt. Mir jetzt bloß der Schlag getroffen, wenn's Viertel nach 10 ist oder so. Oh, das ist das Gebäude, wo wir vorher auf die Fotos gesehen haben. Mit natürlich creepy, komische Sachen auf der Tür vorn oben. Das gute alte Waisenhaus. Da sind wir mal gespannt, was da drin los ist. Glaubst du, ich kann mir jetzt dann bald einmal merken, wo bei meiner Maus der Vierer ist? Ich flipp aus. Zum Waisenhaus gehen. Angekommen. Waisenhaus. Ist nicht viel von übrig. Da ist wirklich nicht viel von übrig. Ich geh nach unten und suche Grace. Alles klar. Nach unten. I'm a simple Leon. Wieso denn überhaupt? So, warum denn so weit nach unten? Ach Gott, was kommt denn jetzt wieder? Ach, geh. Hat's in der Kanalisation vom Zwoarer nicht Spinnen gegeben? Ich könnt meine Rüstung reparieren, das hätt ich wahrscheinlich vorher tun sollen, ich Trottel. Ich Trottel! Russe meines Vertrauens, ist das auch schon Spoilern, einen Bürger auf die Uhrzeit hinzuweisen? Ich meine, man sagt ihm damit indirekt, dass das Spiel nun 2 Stunden weniger Spielzeit hat. Man kann's auch übertreiben, ne? Was haben wir da? Hier drüber springen. Mein Gott, wir haben in so viel abgefuckten Dreck da. Das schaut alles so cool aus. Ich möchte darauf hinweisen, dass ich vorher fast gesagt hätte, in dem ganzen Rubble-Scheiß da, in dem ganzen Trümmerstaubklump, passt dann Leon sein Charakter, wie er beieinander ist, nicht ganz rein, weil er so sauber ist und der ganze Dreck rundrum nicht. Und jetzt halt mittlerweile ist er ziemlich dreckig von oben bis unten, was ich ziemlich cool find. Was ist denn da herin wieder los? Ich trau dem Bums nicht. Ich trau dem Bums nicht! Muss ich jetzt die... Alter, wenn ich auf die Kinder schießen muss, dann weiß ich vielleicht nicht, was ich dann dazu... Da haben wir was, Schießpulver. Ah, ja. Nehmen wir mit. Na, wie eskaliert's jetzt wieder? Grünes Kraut! Hinten liegt was. Gut, halt Gewehrmunition. Könnt sowieso einmal sauber durchklohen. Hätte man da ein größeres Magazin einbauen sollen, hä? Hat noch nie geschaut. Was haben wir da? Sudden Death Souling. Was heißt denn Souling? Ich hab keine Ahnung. Bin mir noch nicht so hundertprozentig sicher, ob das alles so seine Richtigkeit hat, was da passiert. Mal schauen, nicht, dass wir einen Loot übersehen haben. Loot ist nämlich gut. Sorry, fast wie im Besting. Ja. Linkt über Marktplatz auch. Echt jetzt? Leon, this is not how it works. Und du weißt es, aber ich lass durchgehen. Blume! Das ist dann wohl mein Halt. Das ist dann wohl mein Halt. Sie hören aber auch net auf damit, gell? Das ganze Spiel durchgezogen. Oh, hey, ich hab grad nachgeladen, jetzt wart einmal! Und dass da herunter wieder der, was weiß ich, wer da herunter wieder umeinander gichtelt. Können wir da jetzt aufekrebseln? Wieso kann ich da aufekrebseln? Ah, sag ich doch, dass da was ist. Sag ich, dass da was ist. Können wir was craften? Die Kräutermischung kannst du sonst wo hinschieben. So, grüß Gott beinand. Ich hab e Schrotflinten. Was hast du? Blume! Was da? Nein, da ist nix. Da ist was. Jetzt können wir was craften. Da ist, ne, nee, scheiß gschissene Glasscherben. Verarscht mich, Alter. Haben wir da schon gewesen? Haben wir da gekommen oder haben wir da gewesen? Ah, grünes Kraut. Grünes Kraut! Das gehört gleich einmal kombiniert. Kombiniere, kombiniere, ist gar nicht mein Kraut. Wo müssen wir? Ist das ein Weg oder ist das? Weiß ich nicht. Das weiß ich nicht! Ich geh nochmal da um und schau, ob's da doch vielleicht weitergeht. Na, doch nicht. Sehen ich da schon wieder nicht. Muss doch da herin irgendwas weitergehen, oder? Ah ja, da. Haben wir's schon? Nein, nicht schon wieder Waffenkisten oder sonst irgendein Scheiß, weil das heißt immer nix Gutes. Oh ja, geht. So, alles durchladen. Haben wir. Pistole durchladen. Schau, das hab ich gemeint. Er zwickt seine Taschenlampen beim Nachladen, wenn's das in der Hand hast, zwickt er so in den Kopf ein und lädt. Es ist einfach so gut gemacht, oder? Es steht. Na, abseits. I have a very bad feeling about this. Scheint von der BSAA zu sein. Ist der Ark wieder so eine Pflanzen wie in Resident Evil 8? Ich mein, im Grunde basiert ja der ganze T-Virus-Scheiß und die ganze Spencer-Geschichte von Resident Evil 1 weg basiert auf einer Blume aus Afrika, die irgendwie irgendwo wächst. Handkerchief! Aber der Birger, ich zieh den Hut. Ohne Leut wie die macht das Ganze bloß halb so viel Spaß. Auf die nächsten 85 Monate, bleib so stabil. Herr Handkerchief, wenn du bei 170 Monaten immer noch da bist, deinen Namen weiß ich auch schon seit eigentlich Anfang an, dann schmeiß ich auch mit meiner Scheiße. So. Kobi! Merci dir für die 85 Monate. Herr Kaspar, nochmal. Also für das, was alles das Spiel bis jetzt gegeben hat, absolutes Meisterwerk, muss man gleich nochmal donaten. Herr Kaspar! Kuss auf die Nuss, danke schön. Aber du hast absolut recht. Das ist ein verdammt tiefes Loch. Das ist ein verdammt tiefes Loch. Ich darf mich gerne mal aufwerten. Ich darf meine Rüstung gerne reparieren. Die Blume heißt Sonnentreppe. Das weiß ich zum Beispiel nicht. Das kann jetzt. Die Blume muss sich öffnen, dann kannst du reinballern, Diggi. Ich geh da mal hier hinein. Aber dann nehm ich lieber die Schrotflinte, die hat ziemlich gut funktioniert. Ja, ja, ich riech's bis daher, was passiert. Na, du? Sag ich doch, riech ich bis daher. Was haben wir hier? Pistol Moon. Ah ja, die schaut mir. Bis dahin. Violence. Violence. Warum geht's da nach rechts so ein bisschen? Was ist hier los? Sag ich doch. Ah, mein inneres Gewehrmunition. Nehmen wir mit. Da noch was drin? Nö. Okay. Wir gehen weiter. Ich hätt jetzt noch gern so einen richtig schönen Cliffhanger. Mach dei Bumsnudel auf jetzt da! Maul halten! Metallteile. Nemm i mit, da craften mer Flintenmun. I weiß schon, dass da net lang geht, sehr wahrscheinlich, aber irgend... Ah! Die Blume! Hui, au! Ah, hör auf jetzt! Wo is denn? Mach auf! I glaub, i hab einmal danebengeschossen, aber i bin aber a wenig dakemm, Kruzifix nochmal. Ja, aber was soll i? Krieg i da jetzt nix oder was? Ja, doch, da kann ma weitergehen. Ah, das möcht i aber aa hoffen. Hier. Was haben wir hier so? Wir haben ihn beinand. Das is grr, grr, das is grr, grr und das is grr, grr. Kombinieren. Ah, na. Ja, benutzen mer's einmal, wenn wurscht is. Stöhn mich voll. Flintenmun. Flintenmun. Ja, mit dem Schund. Pistolenmun brauchen mer net. Die Flinte ist sehr effektiv. Wir können übrigens jetzt schon davon ausgehen, dass das da hier das Highlight des Jahres wird. Für mich. Ich wüsste nicht, was da kemmen kann, was onikratzt. Nein, nicht mal GTA 6. Da bin ich. Jetzt fressen schon zwei Schuss, die Mistviecher. Das heißt, ich kann eigentlich jetzt schon mir ausdenken, wie das Gesamtmotiv vom Jahresmerch ausschaut. Wenn ich so drüber nachdenk, da würde mir so Das Kruzifix, das Mistviech haut einfach. Scheiß Mistviech haut einfach zu. Ja, ich brauch ja, ich brauch mehr Flintenmun! Haben wir schon mehr Flintenmun? So ein Zufall, dass das heuer eine 9 ist. Herr Werner, ja, und an das hab ich noch nicht einmal gedacht. Ich hab's euch angetan, was? Das war doch ersprießlich. Besiegen Sie alle Pflanze 43 Gegner. Achievement kassiert schon, ja? Waren das alle? Ich glaub, das ist eine Lüge. Ich lauf einfach durch, vielleicht haut mich noch eine. Schau mal, jetzt bring mich mal. Gib mir irgendeine Cutscene. Ich brauch einen Cliffhanger für den nächsten Montag, Alter. Pist, warum kriegen wir so viel Pistolmun? Was ist das? Da, ein Riesenpimmel! Ich seh ihn ganz genau! Was ist da denn? Die nehmen wir eh sauber zwingen her. Die titelgebende Pistole. Da, was ist mit dir? Was ist mit dir? Da hab ich jetzt mehr erwartet. Schauen wir mal mit dem Ding, ey. What the fuck is happening? Das heißt, ich muss da schnell um, oder wie versteh ich das? Bin unterwegs. Ja, was? Ja, was genau soll ich denn da tun? Kannst du mir das erklären? Ja, wie, hallo? Was ist denn das wieder für ein Problem? Wo kann ich das blocken? Was tut man da? Ah ja, das anscheinend. Nee, nee, nee. Heilung! ganz schön hartnäckig. Go away! Violence. Speed. Dann brauchen wir noch unsern eigenen Bleeschmerz. Eingeschissen! Pfotzen! 14 Mal! Das hört sich doch gut an. Passend. Aber recht viele andere Möglichkeiten hätt's da jetzt net gegeben, außer links und rechts ausweichen, oder? Hätt man das wieder blocken können, das Klump. Das erinnert mich so ein bissel an Sekiro. Da kann man die fettesten Attacken vom Gegner blocken, die 25 Meter hoch sind, außer sie sind rot. Das bin ich net gewohnt gewesen. So, was gibt's jetzt da? Krieg ich da keinen Loot von dem fetten Arschmistviech da? Kacknudel, Drecksblume. Grünes Kraut! Grünes Kraut hat einfach zurückgegrünt. Oder haben wir jetzt, so viel Heilung haben wir noch nie gebraucht, glaub ich. So viel Heilung haben wir noch nie gebraucht. Nun gut, dann spielen wir halt einmal ein wenig mit derer da. Die gute Schrotflinte hat ausgesagt. Was haben wir da? Hebliger Hebel. Uh, das stinkt nach. Und ist es? Komm, gib uns was, gib uns was, gib uns was für nächsten Montag. Komm. Gib uns something. Give us something. Was verbirgt sich hinter der geheimnisvollen Riesentür? Oder wo schon wieder mal der Regenschirm drauf ist. Nimmer Vogel, sondern Blume! Oh. Muss ich einen Screenshot machen müssen. Sherry, hier ist eine immens große Einrichtung. Was für eine? Ich sehe Vorräte mit den Logos unserer üblichen Verdächtigen. Okay, was auch immer das ist, es sollte wohl nicht entdeckt werden. Nein, sicher nicht. Willkommen im Vault 33. Na? Umbrellas Vermächtnis. Finden Sie das Ark. Achievement gekriegt. Na, da han schon wieder Spinnfedern. Da han schon wieder Spinnfedern, ich mag da net. Haben wir jetzt wieder in so einem Underground Lab? Na, da han schon wieder Spinnfedern net. Keine Spinnfedern. Na. Nope. Na. Ich weiß auch nicht. Oh, das ist das Labor. Nein, das hab ich im Film gesehen. Nope. Schee föhnen. Links und rechts und oben rund. Hallo? Ich bin mir net sicher, irgendwie schaut mir das Ding an, als wenn ich draufschießen tät, tät es zerreißen. Schauen wir mal. Wo bist du denn jetzt? Hallo? Hallo? Mal da rein. N0AH Statusbericht. Aktueller Betriebsstatus der Anlage. Automatische Verarbeitung grün. Netzwerk, alle Systeme online, Umgebungsüberwachung grün. Entsorgungssysteme grün. Sicherheitsstufe 2, Wache patrouilliert, Bereich Sicherheitsstufe 2, Wache patrouilliert. Bereichsstatus, Laborsektion 1 wird überprüft, Laborsektion 2 normal, beschränkter Bereich normal, Pandora normal, Auslastung bei 82 %. Der Systemzugriff kann nur manuell vom beschränkten Bereich aus erfolgen. Is this a safe room? Or what the fuck is this? What do we have here? Spritzerl, können wir brauchen. So. Wie viele Gegner haben wir gekillt? Und das möchte ich aber auch hoffen. Was haben wir da? So, erstmal Schutzweste reparieren. Flintenmuno und den ganzen Bums. Okay. So einen richtigen, einen besseren Cliffhanger krieg ich net. Ich hab mir schon gedacht, ich hab eigentlich auf e Cutscene gehofft, die uns jetzt so e bissel, was is denn das da? Nei gelbe Kisten. Future-Kisten, Alter. Captain Future sei Kisten. Tja, Freunde der Sonne. Das ist aber ein weiterer netter kleiner Wink in Richtung, wie es Resident Evil früher war. Du pimmelst zuerst in einem alten Herrenhaus rum und am Schluss bist du in einem Untergrundlabor. I fucking love it. Aber das macht ma nächsten Montag. So schaut's aus. Glatte 13 von 10. Das Tor war der beste Cliffhanger gewesen jetzt. Ich denk mir's im Nachhinein jetzt leider Gottes auch, aber es habt's einfach net gesehen. Es habt's einfach net gesehen. Das Spiel is fucking grandios, keine Sekunde langweilig, keine Sekunde zu leicht, keine Sekunde zu schwer. Fucking Perfection. Es is e bissel schade, dass ma schon fast im achten Stream sind und dass es wahrscheinlich bald enden wird. 47 Leut haben ma heit getimeoutet. Ah ja. Herr John! Merci für den Resub. Merci für 41 Monate. Mister Firestone, merci für 22 Monate. Wie viele Leut hab ich wieder übersehen? Handkerchief hab ich gesehen, Kasper hab ich gesehen, Fluffy Cat, merci für den 5 Euro, hab ich auch noch gesehen. Ja, Our Awesome Bro, merci für den Zwiebel. Genau, wegen so Psychoscheiße spiel ich Resi net. Das mit den Kindern ist aber Ausnahme. Ich wüsste nicht, dass das in einem von den anderen 25 Teile jemals vorgekommen ist. Hab ich sonst noch was übersehen? Tobi hab ich gesehen. Street Rider hab ich gesehen. Beni hab ich net gesehen. Kruzifix, so ein Schnackel. Beni, merci für 19 Monate. Habe zurück, ich hoff, du bist noch da. Franz, merci für dein Zwiebel. Hör die OG-Musik in der Halle. Das ist mir nicht so aufgefallen. Normalerweise brennt sich sowas in mein Hirn rein. Du, ich les en Chat sowieso net. Eigentlich. Was auch sehr interessant ist, die Resident Evil Streams haben so viel Dislikes wie keine andere Spieleserie in diesem Kanal. Wir reden hier von 10. Also, 10 ist echt viel in meiner Welt. Manche haben 12. Es sind alles Leute, die getimeoutet worden sind und jetzt so bockig daheim sitzen und hört's halt einfach auf, halt's halt einfach euer Maul. Halt's halt einfach euer Maul. So, kommentiert's halt einfach, was im Stream passiert ist und nicht, was noch passieren wird. Sind die Leute, die getimeoutet worden? Ja, ja, natürlich. Natürlich. Und wenn ich natürlich noch im Stream noch hinten nachpulvert, oh, haben wir dein Ego gekränkt, oh, darfst nicht schreiben, was du willst, oh. Ist ja klar, dass dann irgendjemand meint zu mir, jetzt drück auf den Dislike, nee. Oh, das tut so weh, bitte nicht auf den Dislike-Button drücken. Nicht. So, mal jetzt da mal Spätzle. So, Herr Tobo. Wurscht, ob's drei drunter waren, dei Zehner kriegst trotzdem. War geil, aber jetzt ist bis Montag scheiße langweilig. Time to rewatch Resi 2 und 3 zum 70. Mal. Hab ich gesagt, da ist jemand großer Resident Evil Fan. Vielleicht, ich weiß ja auch nicht, vielleicht sollte man, ich meine, über den Sommer haben wir eh wieder ein Spielloch, vielleicht sollte man mal irgendwelche Ableger nachholen, die ich nicht gespielt hab. Ich weiß nicht, ob ich, gut, Revelations hab ich vor 11 oder 12 Jahren gespielt, da kann ich mich überhaupt nichts mehr erinnern. So, dass man sich da vielleicht einmal den besten aussucht, der nicht angekündigt ist, dass er als Remake kommt relativ bald. Das war wieder Blödsinn. Aber um ehrlich zu sein, also Resident Evil Requiem ist ein verschissenes Meisterwerk. Verschissenes Meisterwerk. Ich wüsste nicht, was da zum Aussetzen gibt. Charaktere geil, Story ist halt Resident Evil, das ist absolut in Ordnung. Du kommst an alten Schauplätzen ein bissel vorbei, bist aber nicht so lang drin. Es gibt einen Haufen neue Gameplay-Mechanics von vorn bis hinten. Aber jetzt passt Obacht. Jetzt kriegen wir nämlich ein Problem. Herr Adina, Kuss auf die Nuss, schlafen Sie gut. Wir kriegen ein Problem. Wir kriegen dasselbe Problem wie bei God of War, wo ich schon so gesagt hab. Wo hab ich das noch gesagt? In irgendeinem Spiel hab ich das noch gesagt. Und genau so war's. Capcom hat sich hier ein dermaßenes Ei gelegt, dass es bloß noch raucht. Was möchtest du in Resident Evil 10 machen? Möchtest du da machen? Was soll denn, ich hab ja mit dem schon nicht gerechnet. Was möchtest du in Resident Evil 10 da? Ableger, Resident Evil Tamagotchi? Nein, nicht das. Geiles Spiel, Resident Evil 1 war damals mein erstes PlayStation-Spiel. Herr Sunjes, same here. Wie willst das noch toppen? Wie willst da noch weitermachen? Stimmt, ja, das ist das, was mich ein bissel beunruhigt. Explosion, radioaktiv, Motorrad. Oh, wait, hatten wir ja schon. Do noch was nachlesen, Herr Grantler, ich komm schon noch dazu. Aber das ist so, also, ich sag das, wie's ist, das, wenn nicht mindestens für Game of the Year nominiert wird, dann interessiert mich das Game of the Year Event halt auch nimmer. Weil's dann nur noch Bullshit ist. Herr Geilefei! Ich muss jetzt noch Donations nachlesen. Jetzt einmal, Birger! Das war halt der beste Stream seit Jahren. Jetzt komm. Super, des massiv guten Szenenwechsel, der Nostalgieeffekt, sogar die Musi im RPD, die war die angelehnt ans ganz Alte von damals. Man hat alles wieder kennt. Merci. Ja, Bruder, ich kann eh nix dafür. Aber es freut mich immens, wenn's euch gefällt. Das ist immer so das, wenn's euch taugt, taugt's mir auch. So einfach ist das. Und solang euch das taugt, werd ich mich da hersitzen und werd das einfach machen. Und ich glaub, ich werd's sogar noch machen, wenn da anstatt, wie viel Leut waren heut so da, so 1200 ungefähr. Mittwoch sind's immer ein bissel, ich weiß auch nicht, an was das liegt. Mittwoch ist alles ein bissel weniger als Montag. Keine Ahnung wieso. Am Freitag kann ich's verstehen, weil das nicht jeder mitkriegt, wann ich Freitag stream und wann nicht. Aber das versteh ich aber nicht so ganz. Jeden Montag haben wir mit Resident Evil konstant 1300 Leut und am Mittwoch hab ich so 1100, 1200, schwankt so ein bissel, ist aber auch vollkommen wurscht. Und wenn da 12 Leut sitzen, dann werd ich's wahrscheinlich auch noch tun. Sag ich dir, wie's ist. Vielen Dank. Dei fette Mam schreibt, ich muss heia gehen, sonst schau ich morgen aus wie der mutierte Sonnenblume. Dankeschön für den Stream, bitte so weitermachen, gute Nacht. Wird gemacht, hauen Sie sich rein, schlafen Sie gut. Das Spiel ist mega, selber spielen war nix für mich. Das ist ja auch okay. Also das ist, wenn man Spaß dabei hat, sowas anzuschauen, die Story zum Verfolgen und man da voll drin ist, dann kann ich mir auch vorstellen, was ich mir vor 10 Jahren nicht vorstellen hätte können, warum schaut man eigentlich anderen Leuten beim Computerspielen zu, verstehe ich nicht. Mittlerweile verstehe ich's. Das ist einfach eine andere Art von Unterhaltung und fertig. Und dann schaut man sich halt natürlich, mei, es gibt mit Sicherheit auch viel genug Leute auf diesem Planeten, die mich nicht anschauen, weil ich halt nun mal bin, wie ich bin. Ich plärr ab und zu mal umeinander, ich red en Blödsinn, ich plärr ziemlich gern sehr viel umeinander. Aber ihr wisst schon, was ich mein. Ja, dann gibt's halt andere Streamer. Und mich freut's narrisch, dass da wirklich Leute drin sitzen, die das auch nur bei mir anschauen und das auch aushalten dann bis nächsten Montag. Wir sehen uns diese Woche am Freitag übrigens nicht. Das, glaub ich, hab ich schon gesagt. Ich bin richtig froh, dass ich jetzt einfach nochmal ein Wochenende hab, wo einmal nix ist. Also wirklich nix ist. Ich werd nur da sitzen, werd wahrscheinlich sehr viel Eve spielen und, ne. Ja. Und dann mag ich nix hören und nix sehen und wenn nochmal irgendeine Scheiße passiert, dann rast ich komplett aus. Ja, also falls irgendwo in Landau irgendwas zum Brennen anfangt, ja. Ich bleib wieder bei Eve. Ach ja, danke dafür. Hey, hast du das übrigens gewusst? Jetzt pass einmal Obacht. Du kannst fei auch mit einem bereits bestehenden Eve-Account, kannst du mein Friend-Link benutzen, dann kriegst du 1 Million Skillpunkte. Hast du das gewusst? Hast du das gewusst? Und wenn du das tun möchtest, außer du hast es schon bei jemandem anderen da, ich weiß es ja nicht. Pass Obacht. Herr Darion, ich bin nämlich in Unterhaltung mit jemandem, wie wir Eve irgendwie in den Stream einkriegen. Ich weiß nicht wie, ich muss ganz ehrlich sagen, Leute, die Eve kennen, du jetzt zum Beispiel und wahrscheinlich noch zwei andere maximal, ich will nicht meine Main-Chars öffentlich machen. Wenn wir mir in Eve irgendwas deren, mach ich en neuen Alt, so, damit ihr auch seht, wenn wir mir das Spiel mal wirklich in einem Stream spielen, wie ist das Spiel wirklich, wenn man nicht 100 Millionen Skillpunkte hat. Jetzt pass auf. Recruit a friend. Dann gib ich dir doch einmal direkt den Link. Probier das mal aus. Ich weiß nicht, ob's funktioniert. Ich sag's direkt, wie's ist. Ich weiß nicht, ob's funktioniert. Aber wenn du den Link, jetzt pass auf, Your Recruits, dann müsst ich vielleicht einmal nachlesen. Also ich hab in irgendeinem Video hab ich gesehen, das geht sogar, wenn jemand schon einen bereits bestehenden Omega-Account hat oder einen ausgeskillten Charakter hat, kriegst du trotzdem 1 Million Skillpunkte, wenn du den Link benutzt. Ich weiß zwar nicht, was du damit tun musst oder sollst, aber das werden wir schon irgendwie herausfinden. Und ich tät Eve einfach gern herzeigen. Warum? Weil's die beste Sandbox-MMO auf dem Planeten ist. In meiner Welt ist Eve der einzige Sandbox-MMO überhaupt, wenn man so will. Lars Dragel, merci für 51 Monate. Servus Birger, merci für den geilen Abend. Hast du Burglin Gnomes schon mal angeschaut? Burglin Gnomes schon mal angeschaut? Wär vielleicht was für en Squad. Ich hab's in Kurzvideos gsehn. Ich tu's mol wishlisten. Kai BFC. Sag fei, wie is dir gange, als Mister X vorm Wesker wieder auftaucht is? Erst mal fuck you, geil, fuck you, geil, doch net so geil. So in etwa. Toni, ich glaub, auf die Kinder schießen wärst nit. Leit, schreibts halt emol halbwegs anständige Sätze, wer soll denn sowas lesen? Und dann Dialekt auch noch dazu. Ich glaub, auf die Kinder schießen wärst nit, wär zu hart. Was, Satzzeichen, so ein Scheiß, da so viel leichter zum Lesen. Bist der erste Streamer, der Geld von mir sieht. Meine war's am Mo, mi hat sie ab 20 Uhr Pause. Was? Bist der erste Streamer, der Geld von mir sieht. Das freut mich, danke schön, Kuss auf die Nuss, ihr müsst es ja nicht tun, aber trotzdem natürlich Dankeschön. Meine war's am Mo, bis mi hat sie ab 20 Uhr Pause. Ich weiß nicht, was du meinst, Alter. Irgendjemand hat von Montag bis Mittwoch um 20 Uhr Pause. Der Alte. Toni, der Alte, oder was? Foxler, Geheimtipp für einen halben Stream. The Dark Queen of Mortholme. Das sagst du mit dem Mordschmerz, bitte nochmal. Ein Souls-like, in dem du der Boss bist, ist zwar Pixeloptik, aber mega kurz und ziemlich deep. Das ist eigentlich eine interessante Idee. Es war eigentlich geil, wenn die anderen Spieler, die normalen Gegner Spieler wären. Markier mich da mal bitte im Mordschmerz, bitte. So, jetzt pass auf. Birger, Anekdote wo? Jetzt weiß ich natürlich nimmer, was für eine Anekdote zum Mister X, dass ich verzähl. Doch, weiß ich schon. Und jetzt pass Obacht. Resident Evil 2, und zwar die OG-Version. 1998. Ich glaub, das hab ich mit der Claire. Ich weiß nicht. Lass ma, der ma niedrig stapeln, Minimum fünfmal durchgespielt. Mindestens. Und mit dem Leon mindestens 5 bis 10 Mal. Mindestens. In meinem Leben. Und vor allem damals so Ende der 90er. Na, die später dann natürlich halt irgendwann nimmer. Ich schwöre dir bei Gott, damals hat's ja noch kein Internet nicht gegeben. Aber halt Gaming-Zeitschriften. Und ich weiß noch sehr gut, es gibt ja keinen Namen für diesen Typ, und deswegen weiß ich's noch so gut. Es gibt ja keinen Namen für den Mister X und der hat damals noch nicht Mister X geheißen. Bin ich mir sicher. Also im Spiel auf alle Fälle nicht. Aber ich hab das Spiel, sagen wir mal grob, 10 bis 15 Mal durchgespielt in meinem Leben. Ich habe, und das, jetzt kommt der Name, warum ich den hab, bin ich mir sicher, wenn wir Resident Evil 2 Remake Stream anschauen, dass ich irgendwann mal zu dem Typen entweder Tyrant, es ist nämlich kein Tyrant, Golem gesagt hab. Hundertprozentig. Warum? Ja, hab die Skillpunkte bekommen da. Im Ernst? Herr Darian, schreib mir mal kurz, schreib mir mal schnell zusammen in Ruhe, was hast du da jetzt da müssen? Linko-Klick, man, du bist ja schon, normalerweise bringt dich der Link ja zum Registrieren. Was passiert mit jemandem, der schon registriert ist und schon lange einen Account hat und Da muss ich widersprechen, er ist ein Tyrant. Dann haben mich die Resident Evil Videos, die ich mir in die letzten Tage angeschaut, alle angelogen. Mister X ist offiziell Tyrant Modell 103. Ja, aber im zweiten Teil doch noch nicht. Ein US-Modell von Umbrella, während Nemesis ein europäisches ist. Er wird aber nicht Tyrant genannt im Zwoaer, im Originalen. Da bin ich mir fast sicher. Zumindest nicht in Audio. Gelesen hab ich damals noch weniger wie heut. Wenn das in irgendeinem Zettel umeinander steht da drin, da kann ich, geb ich dir Brief und Siegel, dass ich den nicht gelesen hab. Mister X ist vor allem als der unaufhaltsame, im Trenchcoat gekleidete Tyrant T-00 aus dem Survival-Horror-Videospiel Resident Evil 2, 98, 2019 bekannt. Ja, aber jetzt mal, doch im zweiten Teil, weil da 103 der erste Serienmodell ist. Wird der nicht auch im Remake Mister X genannt? Ja. Jetzt kenn ich mich dann gleich gar nicht mehr aus. Aber um das geht's gar nicht. Jetzt lese ich schnell den Darion seine Sache vor, wenn er sie schon mir gibt. Herr Darion, Dankeschön. Auf bestehenden Account klicken, einloggen und dann kommt die Meldung. Ihre Skillpunkte werden in wenigen Momenten an Ihr Einlösesystem geliefert. Hab nachgeschaut, war einzulösen. Nice. Nice. Bloß damit ich Bescheid weiß, wenn ich das das nächste Mal wieder irgendjemandem sag, was er zum tun hat. Vielen Dank! Und wenn man übrigens über den Friend-Link jemanden einlädt, dann krieg ich eine Kleinigkeit natürlich auch. Ja? Vor allem, wenn's ihr auf Omega upgradet oder Plex kauft oder irgend sowas. Das gehört vielleicht auch dazu gesagt. Un einer hat aktiviert, der Kauldron. Ich hab am Montag schon gefragt, wie's ihm geht, aber er hat nicht geantwortet. Danke, ja, um Gottes willen. Also ganz ehrlich, ich weiß nicht, ob man das wieder entknüpfen kann oder so, wenn du irgendeinen anderen Spezi hast, den du dann einladst und so. So, glaub ich, kann man sich ja gegenseitig ein bissel Skillpunkte zuschieben. Und wenn der eine einen Omega aktiviert, kriegt der andere ein bissel was und so weiter und so fort. Der Winky geht heit dann. Schlafen Sie gut. Ich wünsche Ihnen vorab ein schönes Wochenende. So, jetzt zur Anekdote, zu der ich eigentlich will. Mir war als Kind, ich war damals ein Kind, ich war 12 Jahre alt, okay, wie wir Resident Evil 2 gespielt haben. Mir war nicht bekannt, dass das der Tyrant ist. Mir war nicht bekannt, dass der Mister X genannt wird. Mir war nicht bekannt, dass der T1.0 Schieß mich tot heißt. Ist mir alles scheißegal. Ich hab damals weder was gelesen noch irgendwas. Und jetzt kommt die Anekdote. Ich hab das Spiel 15 Mal durchgespielt und diesen Typen im Original nicht ein einziges Mal gesehen. Ich lüge nicht. Ich lüge nicht. Ich hab ihn bis dahin Phantom genannt, bis ich gelernt hab, das Ding heißt Tyrant oder Mister X oder wie auch immer, hab ich immer Golem genannt. Warum? Weil ich das erst im Nachhinein außergefunden hab, wie ich mir irgendwann einmal eine Zeitung gekauft hab, also eine Gaming-Zeitung, wo einfach ein Test von Resident Evil 2 drin war. Und hab mir das angeschaut und dann verzählen die da irgendwas. Ja, da an der Stelle kommt der Golem durch die Wand und der ist super lästig und ich denk mir so, was für ein verfickter Golem, Alter? Hä? Dann hab ich mir gedacht, vielleicht kommt der mit der Claire nicht und er kommt bloß mit dem Leon, da damit durchgespielt. Na. Ich schwöre dir bei Gott, ich hab Resident Evil 2 auf der PlayStation 1 mehrere Male durchgespielt und nicht ein einziges Mal den scheiß verfickten Mister X gesehen. Ich weiß nicht, was für eine Tschechen-Version das ich da dann gehabt hab oder keine Ahnung was. Und ich hab da auch schon mal ein bisschen nachrecherchiert oder versucht. Ich finde dazu nichts. Also entweder ist es so ein Mandela-Effekt-Ding, dass ich mich einfach nicht mehr dran erinnere, aber das kann ich mir nicht vorstellen, weil der so markant ist, so extrem markant ist, der und so lästig gewesen sein muss, ich kenn ihn nicht. Herr Kauldron, hopp, tritt! Sitz eh im Lurk, aber ich spiel gar kein Eve. Dann warst das nicht du. Wer war denn das dann? Shoutout an denjenigen. Wir haben ja vor 3 Wochen irgendwann einmal über Eve geredet. Bla, bla, ich hab noch nicht einmal was herzagt von dem Spiel. Und über meinen Link haben sich 19 Leute registriert und einer hat zum Omega geupdatet. Und ich tät so gern wissen, wer es war. Und ich hab gemeint, das warst du. Zeichen der Depression, Denial. Nein, niemals. Dafür hab ich das Spiel zu oft durchgespielt. Tyrant ist vom Wesker und Spencer die Vorlage für den perfekten neuen Menschen. Ja, das ist so der Endboss vom Einser. Vom Hirn verdrängt worden. Nein, das gibt, nein. Wenn du es mit der Claire durch hast, kannst du einen B-Durchgang mit Leon spielen. Da kommt der erst, wenn ich mich richtig erinnern kann. Ja, aber das hab ich jetzt 35 Mal gemacht. Das ist jetzt übertrieben. Aber 10 Mal, 15 Mal mindestens. Der Name Mister X kommt gar nicht offiziell im Spiel vor. Das ist ein Fan-Name, der sich so stark verbreitet hat, dass ihn heute jeder benutzt. Jetzt muss ich doch noch mal was schreiben. Ich kenn den Mister X aus dem Original Resi 2 auch nicht. Hatte den nie. Gott sei Dank noch jemand! Der Kauldron schreibt, na, sorry, meiner einer war's nicht. Okay, dann entschuldigen Sie, dass ich Sie aus dem Lurk herausgerissen habe. Merci fürs Melden. Jetzt aber gute Nacht. Steffi, schleich dich davon. Gute Nacht, schlaf gut. Ja, das ist so meine Anekdote. Und ich hab dann das halt übers Heftel gelernt, dass es den Typen gibt. Und den haben die im Heft eben auch Phantom genannt. Weil halt groß, weiß und ein schwarzer Trenchcoat. Und der kommt da an der Stelle aus der Wand raus und da und da. Wie oft, dass ich mit dem Leon da um das Eck gelaufen bin, wo der das erste Mal kommen soll. Keine Ahnung, nie gesehen, aber nicht, ihr verarscht mich doch. Ja, gut. Naja, zumindest hat er einen Fedora-Hut, stimmt, das haben wir schon einmal gelernt, dass der so heißt. Auch wieder Indiana Jones. Ja, der ist aber auch wichtig, den hat er im Original anscheinend auch auf. Deswegen hab ich gar nicht gewusst, auch damals, wie wir vor 7 Jahren Resident Evil 2 angefangen haben, so, wie jeder gesagt hat, oh, jetzt kommt dann Mister X und so weiter. Ich hab gar nicht gewusst, was labert ihr eigentlich? So schlimm wird doch der nicht sein. Ich mein, der kommt halt da einmal kurz und schießt ihm in die Fresse, passt schon. Und ich hab nicht gewusst, dass der permanent in den Räumlichkeiten umeinander läuft irgendwo. Und das hat er anscheinend im Original auch schon getan. Sag ich, das wusste ich nicht. Der Unterschied im B-Durchgang ist in der Anfangs-Cutscene. Da dreht sich das Polizeiauto beim Crash nicht und du steigst auf der anderen Seite aus. Das weiß ich nimmer. Im Original hat Szenario 2 geheißen und da kommt der. Das gibt's nicht, das ist unmöglich. Ich hab alle möglichen Varianten dieses Spiels durchgespielt. Das ist unmöglich. Das ist unmöglich. Als Fuß, ich wünsch euch a Fuß in nicht, muss das Kack-Projekt noch fertig machen. Du di um, Alter. Ich glaub, es hackt schon a bissel. Die Schritte von ihm im Remake. Brr. Ja, ich hass das sowieso, wenn mich irgendwas verfolgt und ich hör hinter mir Schritt, da krieg ich Drecks, ich hab mir schon gedacht, ich hau dran. Schleich di jetzt davon, mach dei Projekt fertig, was auch immer das ist. Jill Valentine war damals mein erster Gaming Crush. Einen Gaming Crush hab ich eigentlich nie gehabt. Hab ich? Fallt mir jetzt eigentlich nix ein. Mein erster Zeichentrick-Crush war an Bugs Bunny sei Aldi. Sag ich, was ist. Birger, hast du das Resident Evil 1 gekauft wieder? Nein, nicht abgehangen. Bin ich noch da? Hallo? Jetzt haben wir wieder irgendeinen Verbindungsabbruch gehabt. Ja, jetzt ist die Verbindung wieder erfolgreich. Da waren wir kurz weg. War wahrscheinlich ein kurzer Lag da. Hallo, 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 hallo. Ja, bist noch da? Ja, passt. Jetzt weiß ich, wer die ganze Nacht überlegt, warum ist das bei mir nie gegangen. Ja, ich bin ja nicht so in der Thematik drin. Was war zuerst, der Film oder das Spiel? Spiel. Spiel natürlich. Die Filme brauchts euch nicht anschauen. Die haben nicht viel mit den Spielen zu tun. Furchtbar. Also fürchterliche Scheiße. Fürchterlicher Trash. Und den letzten Teil, den kannst du überhaupt nicht anschauen, weil das ist ja dermaßen das Jumpgecutte, dass das dann nach 5 Minuten schlecht wird. Also du hast 14 Monster gesoffen und bist 14. In der Cutscene, wo wir an der Tankstelle vorbeigefahren sind, ist wirklich an Leo sein alter Truck drin gestanden. Sag ich doch. Ist mir aufgefallen. Mir ist sehr vieles, mir ist wahrscheinlich auch vieles nicht aufgefallen. Aber vieles ist mir aufgefallen. Da ist sich wirklich Mühe genommen. Frage: Hast du Resi 1 Stress auch? Alex, ich weiß nicht, was du meinst. Frage: Hast du Resi 1 Stress auch? Was meinst du denn da damit? Streams? Ah, von Resident Evil 1? Nein, leider nicht. Und das, glaube ich, war auch ein bisschen schwierig zum Zuschauen, wenn wir das mal spielen. Das ist schon sehr in die Jahre gekommen, Resident Evil 1. Aber ich hab Resident Evil 2 als Remake haben wir einen Stream da, Resident Evil 3 haben wir einen Remake-Stream da, wir haben einen Resident Evil 4 Remake-Stream da, wir haben einen Resident Evil 7, 8 und jetzt dann bald 9 als Stream da. Allerdings sind die auch schon ein bisschen älter. Der Zweier ist zum Beispiel 7 Jahre alt, der Dreier ist wahrscheinlich dann so 5 Jahre alt. Vierer, wie lange ist das Vierer Remake her? 3 Jahre? Ich hab kein Zeitgefühl mehr, keine Ahnung. Da stehen die Streams noch nicht auf online. Das heißt, wenn du Birger Resident Evil eingibst, kommt nicht alles, was es gibt. Da gehst du bitte, wenn du es anschauen möchtest natürlich, gehst in meinen Kanal hinein und dann gibt's da ein paar Reiter und da steht Playlists. Und eigentlich auch jedes Spiel, das wir da fertig gespielt haben, und auch einige, die wir nicht fertig gespielt haben, haben alle schön in einzelne Playlists verpackt und so weiter. Und da kannst du die nachholen, wenn du das willst. To be fair, das Zero und 1 Remaster sehen heute noch gut aus, spielen sich nur schrecklich. Wir haben einmal Resident Evil 1, haben wir als Remake oder Remaster besser gesagt, einmal angefangen. Das hat mir aber auch nicht taugt. Ich sag's, wie es ist, das ist einfach so. Aber Resident Evil 1 Remake im Stil von die letzten Remakes und von da, mit Schulterperspektive, bisschen jeder Zombie ist wieder Stress und so weiter, ich war sofort dabei, sofort auf der Stelle. Kann man dir jetzt sagen, was noch im RPD war? Nein, weil's mich nicht interessiert. Ich ärgere mich bloß. Da ärgere ich mich bloß. Resi 1 Remake wird kommen, da bin ich mir sicher. Weil Capcom, was der Idiot. Die haben eine Gelddruckmaschine als Spielserie und wenn sie die Qualität so halten wie das hier, wie Resident Evil 9 und das Zweier und das Dreier, das Dreier war auch grandios, aber sauber zu kurz. Das Vierer Remake war auch super. Macht's das bitte mit dem Fünfer und mit dem, ja, nein, Sechser streichen wir einfach ganz. Zu viele Charaktere, zu viel rumgepimmelt, zu viel, nee. Das Fünfer kann ich mir auch noch vorstellen, aber das ist jetzt ein Koop-Ding. Resident Evil ist kein Koop-Spiel, Alter. Ah. Hast du damals auch Parasite Eve gespielt? Nein. Der Name sagt mir was, ich hab aber grad kein Bildl im Kopf. Fällt mir gerade erst auf, YouTube-Playlist sortieren gibt die Möglichkeiten. Es gibt auch eine riesengroße, lange Playlist, da sind alle Streams der letzten 9 Jahre drin. Da suchst zwar Zeitl, aber gut. Meinst du, ist Resi 9 das Ende der Storyline? Nein. Ist nicht sogar schon Resident Evil 10 mehr oder weniger angekündigt? Ich hab zwar keine Ahnung, was sie da noch machen wollen, außer Jill zurückbringen, Chris zurückbringen. Und ich war glücklich. Halt's einfach das Level. Einfach das Level zwischen Horror und Action. Geil, beste Entscheidung ever. Parasite Eve war auch ein Horror-JRPG, das ist nix für den Chef. Dann hab ich gar kein Bildl mehr. Wegen MMOGA wolltest du auch noch was erklären? MMOGA ist ziemlich einfach zu erklären. Die haben alle ihre Partner rausgeschmissen, nicht bloß mich. Dieses Partnerprogramm bei MMOGA gibt's nimmer. Um ehrlich zum sei, bin ich da ziemlich pissed drüber. Und habe keine MMOGA-Partnerschaft mehr. Ich kauf meine Spiele auch nicht mehr bei MMOGA. Sag ich freiweg, wie's is. Ich hab nie damit Probleme gehat, also da kann man schon immer noch Spiele kaufen und so. Aber ich hab halt keinen Link mehr. Und wenn du da unten in der Beschreibung schaust, das ist jetzt wieder ein bissel Werbung, lauter is Werbung den ganzen Tag, hab ich einen Kinguin-Link. Ja, ich hab mich lang umgesehen nach Key-Seiten und so weiter, weil ganz ehrlich, es regnet das Geld nicht vom Himmel, auch nicht bei euch. Wer sie selbst seine Spiele kaufe ich mit Key. Sag ich dir, wie's is. Weil wir kein Geldscheiße nicht haben, alle, wenn wir da sind. Dann, genau, der Burning Crusade schreibt's eh grad da so, Ausrufezeichen Kinguin. Das ist auch so eine Steam-Seller-Seite und die funktioniert ganz gut. Da kaufe ich mittlerweile auch nicht alle meine Spiele, aber fast alle. Und fertig. Und wer da meinen Link benutzt, da kriege ich halt einen kleinen Obolus. Das würde mich freuen, so wie das früher bei MMOGA auch war. Ist kein Muss. Wer das tun will, kann das tun. Resi 10 kannten's noch Rose vor Resi 8 und dann Chris noch einarbeiten, wie in Resi 9 Leon und Grace. Vielleicht wird aber auch einfach die Geschichte weitergeführt. Kann ja auch sein. Name für Szene, Resi and Chill. Herr Hafler, du den Kasperl da hinten weg, das ist ein guter. Danke, hab deinen Link benutzt bei Resi. Ja, Simato! Freut mich, dankeschön. Ich hab's auch bei Kinguin gekauft. Sag ich, wie's is. Ich hab das Spiel auch bei Kinguin gekauft, weil warum, da zahl ich halt bloß einen 50er. Oder was, ich weiß nicht mehr, was ich zahl dabei, aber ungefähr einen 50er. Anstatt halt 70. Und für den 20er geh ich essen. Fertig. Resi 10 jetzt wird geheiratet. Der Dendor schreibt, fällt mir gerade erst auf, YouTube-Playlist sortieren gibt die Möglichkeiten doppelt. Oh, da hat vorher noch was gefehlt. Hinzufügen am, neueste zuerst, zuletzt hinzugefügt. Das ist doch beides dasselbe, so jetzt beisammen. Ich weiß, was du meinst, das verwirrt mich schon, seitdem es es gibt. Ich stell das einfach nie um und lass, wie's is, und dann tu ich einfach die Videos rein und sortier das meistens dann manuell. Also ich schieb selber das da hin, wo's hingehört. Ja klar haben die Leute keine Kohle, die landet in den Donos. Ihr Affen! Ruhe jetzt mit Donos! So, der Grantler hat mich noch gebeten, dass ich seine Donation les. Ich hoff, ich hab niemanden übersehen. Ich hoff, der Rest noch bene, merci für den 1er Monat. Franz, Herr Joke Brother, ich hab heute ein Video gesehen, da hat einer eine Mod installiert, dass sich die Zombies anhören wie der Michael Jackson, das hab ich noch gelesen. Daniel, merci für 70 Monat. Timmy Boy, merci natürlich. Der Gechillte, merci für 85 Monat. Wo ist denn jetzt da, wo ist denn, da ist er? Grantelsepp, eine sehr späte Antwort auf deine Frage aus einem vorherigen Stream, falls nicht schon beantwortet. Die Cutscene, in der wir an der Tankstelle vorbeigefahren sind, steht tatsächlich Leons alter Truck drin. Hab ich das nicht grad schon irgendwo gelesen? Ich hoff, dass du es jetzt nicht zweimal einergeschissen hast. Grantelsepp. Brauchst nicht, hab's so einergeschrieben. Na gut, passt. Merci dir. Merci an alle. So. Und jetzt halt muss ich mich noch in Eve, fürchte ich, einloggen und ein paar Azur-Clouds schlürfen. Versteht keine alte Sau. Aber, was mein Ding, nächste Woch is ja so der letzte Freitagsstream geplant und der is ja meistens länger. Und ihr kennt's mich, wenn ich irgendwas erklär, dann red ich echt viel. Das is oft gut, das is oft schlecht, aber so bin ich halt, was soll ich machen? Und da hab ich mir gedacht, schauen wir uns halt einfach mal Eve an. Und da haben wir Zeit und da werden wir Zeit brauchen. Weil allein, dass ich euch einen Markt in dem Spiel erklär, brauchen wir wahrscheinlich 4 Stunden. Wir werden wahrscheinlich nicht einmal schießen. Aber was ich ganz lustig finden tät, is, da kann ja jeder mitspielen. Ja, Eve is riesengroß und die meisten wird's nicht gefallen. Das sag ich gleich vorweg schon. Das is ein ziemlich eigensinniges Spiel. Das dauert ewig, bis man da reinkommt. Da muss man schon gewaltig Bock haben, aber wir können es ja einmal probieren. Und dann machen wir in Eve eine Alpenrepublik Corporation. Jeder, der mitspielen will, rein da. Ich sag's gleich schon, offstream werd ich da nicht oft online sein. Das is ein Alpha-Char, mit dem spiel ich nicht viel. Aber einfach mal zum Schauen, was so los is, und einmal schauen, ob da ein paar Leut hängen bleiben. Und wenn da ein paar Leut hängen bleiben, dann zeig ich euch vielleicht, wo man sonst noch so hingehen könnte in dem Spiel, und komm mit meine Hauptchars. Und mit mindestens einer Person, vielleicht noch ein, zwei andere Personen mit ihren Hauptchars, was da eigentlich so los is in dem Spiel. Und selbst das is noch weit entfernt davon, was manche da deren mit Dreadnoughts umeinander und Carrier und Capital Ships und was weiß ich, was alles für eine gestörte Scheiße. Aber da kann man uns ja hinarbeiten. So als Underground-Community-Projekt. Ach du je, bei Resi 2 hatte Birger ja noch Farbe. Herr Dendor, das kommt meistens von Leut. Ich hab mir was überlegt, was ich beim nächsten Mal tue, wenn das jemand schreibt. Nein. Nein, das tun wir nicht. Nein, das tun wir nicht. Aber ja, da waren mer aa noch 26. Jetzt wären mer in 9 Wochen 40. Herzlichen Glückwunsch. Hat wahrscheinlich mehr Resonanz wie bei CS. Wie meinst du Counter-Strike? Geodreieck, ich nimm dir die Arbeit ab. Danke, Simato. Aber ich weiß nicht, wie lang der Dan da schon dabei ist. Ich bin mir jetzt nicht ganz sicher, ob ich den Namen schon ein paar Mal gelesen hab. Irgendwie glaub ich ja, irgendwie glaub ich nicht. Ach du Jemine. Und er schreibt auch auf Hochdeutsch. Gefährlich, gefährlich. Also ich erklär's dir auch gern nochmal. Diese Anspielung auf graue Haare, die kommt meistens dann, wenn Leut so 3, 4 Jahr nicht da waren. Ja? Und dann kommt so: „Boah, leck, bist du grau.“ Weißt du, von welche Leut dass das gern kommt? Von Leut mit einem Geodreieck. Weißt du, wo das Geodreieck ist? Da. Bis da hinten. So. Mit einer Hairline, die da schon so geht. Ja? Und wenn nicht das, dann sieht man da hinten meistens eine kleine Kniescheibe. Und wenn ich jetzt meine Haar aufmachen tät, die mir übrigens bis da runtergängen, dann sitzt du in der Embryostellung in deiner Dusche und frisst eine Tafel Schokolade. Sagen wir's, wie es ist. Ich habe ein Geodreieck, sogar zwei, und trage mit Würde und Stolz. Hey, wie man in den Wald hineinruft, so schallt's heraus. Und bei mir hoch zwei. Der kreisrunde Haarausfall. Ja, habe leider beides. Wie schaut denn das aus? Wie beim Friedrich, beim Merz Friedrich. Der da hier vorne. Warum sagt denn ihm das eigentlich keiner? Warum sagt denn eigentlich am Friedrich einmal keiner: „Du, schneid halt den Schibi da vorne weg, komm, schaust aus wie Depp. Schaust aus wie Depp, Alter. Schaust aus wie Depp.“ Am Schädel jetzt auch schon Kniescheiben, ja? Von der Lea wissen wir, dass eine Tonsur eine künstliche Kniescheibe ist. Das stimmt, das haben wir gelernt. Ist übrigens auch schon wieder ein Jahr her, ist über ein Jahr her, wo wir KCD 2 gespielt haben. Ah, gutes Spiel gewesen. DLC ist leider so schlecht gewesen. Mach mich, Alter, ich will die Haare sehen, Birger, durch die lass ich's auch wachsen, sind ja schon bissel über schulterlang. Es gibt ein Video, da siehst meine langen Haare, da waren sie aber noch nicht so lang wie jetzt. Aber auch schon lang. Schaust dir mal How to Hitzschlag an und dann, weil er gern so dumm ausschaut, der Merz. Über das reden wir nicht. Politik hab ich jetzt keinen Nerv dafür. Das tun wir nicht. Lieber zwei Geodreiecke wie eine einsame Insel, am Hirn das ausgeprägte Geodreieck. Ja, ja, und wenn ich von Geodreiecken übrigens red, dann mein ich nicht die kleinen Plastik-Geodreiecke, sondern die, die du vorne an der Tafel mit dem Griff hingehalten hast. Was interessiert mich die Frisur, wenn der Schlong nach wie vor passt? Herr Chavels? Warte, da muss ich nochmal schnell. Warte, da muss ich. Das geht nur so, warte. Nein, den hab ich nicht, das Meme hab ich noch nicht eingebaut. Kommt Stickerl für Stickerl. S&B-Stream waren die Haare auch offen. S&B, ja gut, da hab ich aber einen Helm aufgehabt. Also eine Piratenmütze. Hab 23 Jahre lange Haare gehabt, seit Silvester Vollglatze. Mei, ganz ehrlich, wenn dir die Haare ausfallen, du schaust immer behindert aus. Ich sag's euch jetzt halt freiweg, wie's ist, weil sonst da keiner tut und ich bin gern der Buhmann. Wenn du angehenden Haarausfall hast, hör auf, dir die Haare da oben irgendwie wachsen zum lassen, irgendwie um zum Kampen, irgendwie irgendwas zu machen. Nimm den scheiß Rasierer, egal was für Kopfform, egal was für irgendwie, keine Ahnung, was für ein Bullshit, rasier's ab. Mach's weg, Alter. Wenn's mir irgendwann passiert, ich weiß auch nicht, ich bin zwar alt, aber noch nicht so alt, vielleicht fallen sie irgendwann einmal aus, dann rasier ich mir Glatzen, selbstverständlich. Weilst immer ausschaust wie ein Depp. Immer. Ausnahmslos. Und von eiere Freund sagt's euch in der Regel keiner. Und wenn's da einer sagt, dann fasst's nicht als Witz auf. Die meinen das schon ernst. So. Meine Damen und Herren, ich muss jetzt noch ein bissel Surklaut zusammenschnuffeln. Ich hoff, der Batzbert ist noch da. Jetzt gehen wir ins Bett. Es war mir ein Fest. Das Spiel ist nach wie vor grandios. Schaut nächste Woche schwerstens danach aus, dass wir Montag und Mittwoch nochmal spielen. Ich weiß nicht, wie weit dass wir sind. Ob wir fertig werden, weiß ich auch nicht. Es kann langsam in die Richtung gehen. Und was wir am Freitag tun, da machen wir, glaub ich, eine Erklärbärstunde. Da muss ich mir 14 Rucolas herlegen. Ricolas, na, Rucola ist was anderes. Rucola ist der Löwenzahn-Scheißdreck. Da muss ich mir 15 Ricolas herlegen. Sonst bin ich heiser nach 2 Stunden. Vielleicht schauen wir uns mal Eve an. Vielleicht ist einfach einmal die Zeit gekommen. Also ganz einfache Sachen, bissel ein Schifferl zusammenbauen, was das so ist, bissel rumfliegen, mal eine Mission machen oder so. So eine Level 1 Mission. Ich weiß gar nicht, ob das mit dem Alpha überhaupt geht. Wir werden sehen. Und jetzt schleichen wir uns ins Bett. Es war mir ein Fest. Bitte drücken Sie den Like-Button. Falls Sie noch nicht abonniert haben, abonnieren Sie diesen Kanal. Ich weiß nicht, ob irgendjemand da ist, der das noch nicht da hat. Ich weiß nicht. Gehn mer ins Bett. Vielen Dank fürs Zuschauen. Vielen Dank für die ganzen Donations. Vielen Dank für die Mitgliedschaften, die neuen. Kuss auf die Nuss. Vielen Dank für die ganzen Resubs. Okta F für die Moderatoren, die nächste Woch wahrscheinlich nochmal was zum Tor haben und ab dann hat wieder jeder Narrenfreiheit im Chat, wie er will. Hashtag Blume. Botterblom. Da muss ich aber lachen. Es gibt im Kaufland irgendein Eis. Das ist so ein Fürst-Pücklers-Ding, so Vanille-Schoko-Erdbeer, ba bene, ba bene. Und da steht aber nicht, die Marken davor heißt Botterblom. Da muss ich jetzt mal lachen, wenn ich vorbeigeh. Bitte das andere lesen, geht auch offline. Was? Egal, was grad los ist bei dir, eins ist klar, Birger, wir lieben dich, schon klar, oder? Kein Spruch, kein Witz, wir lieben dich, bleib uns, solang wie's geht. Fühl dich geschmust, Gruß an Birgerin, du geiles Karamellpferd. Dankeschön. Schluss jetzt. Schluss jetzt. Ich mag nimmer dran erinnert werden, weder von euch noch von irgendwas anderem. Das wäre sehr schön. Und jetzt schleichen wir uns ins Bett. Ich wünsche Ihnen eine schöne gute Nacht, vorab ein schönes Wochenende. Wir sehen uns am Montag spätestens um 20 Uhr. Das wird manchmal, hab ich das Gefühl, es wird von jedem Stream zu Stream dümmer. Haben wir irgendeinen Scheißdreck zum in die Kamera halten? Da kann ich das, ich kann noch nicht gehen. Ich kann noch nicht gehen, ich hab eine Idee gehabt. Ich hab eine Idee gehabt. Jetzt passt auf. Ich kann noch nicht gehen. Der harte Kern ist noch da, der hört noch zu. Jetzt pass auf. Ich hab doch da mal vor, weiß ich nicht, vor 8 Wochen oder so, hab ich mal vom Finanzamt verzählt. It is what it is. Da ist ein Haufen Geld gezahlt worden. Und jetzt sitz ich da und denk mir so, so, meine Freunde, euch verschissenen Drecksfickern, keinen verfickten Cent mehr. Dann hab ich so überlegt, wie kann man einer vor die Haustür scheißen? Dann hab ich vielleicht eine lustige Zigaretten geraucht, das kann passiert sein. Und einmal von 100 Mal kommt da tatsächlich eine gute Idee raus. Und dann hab ich mir so gedacht, ich bau mir da so daneben an meinen Schreibtisch so ein Laufband hin. Und alles, was ich so kauf fürs normale Leben und so, das kann ich ja eh nicht von der Steuer absetzen. Ja, ich mein, das ist ja nix für den Stream und so. Aber weißt, was passiert? Sobald ich zum Beispiel das Nasenspray in die Kamera halt. Ja, das hab ich braucht für Produktplatzierung. Vielleicht wollt ihr Neo, ich möcht halt gern, dass sich Neo bei mir rührt und dass man dann Werbung dafür machen kann. Und in dem Moment kann ich's von der Steuer absetzen. Dann hab ich so überlegt, weil ich das jetzt als Blödsinn halt in die Kamera halten wollt, da bauen wir jetzt so ein Laufband her und am Schluss von jedem Stream schalt ich die Kamera um nach da drüben, da ist dann ein Laufband und da steht dann allerhand Scheiß drauf, wie so ein Sushi-Ding, das sich so im Kreis dreht. Und da fährt dann alles Mögliche vorbei, was man halt so braucht. Ein Klopapier, Zahnpasta, neue Zahn-Dingsbums, weißt du schon, die Bohrmaschine da, Handschuhe für den Garten. Ich weiß nicht, wie es heißt. Domestos, glaub ich. Nein, so heißt's nicht, aber ist egal. Pringles-Tüten. Wird alles von der Steuer abgesetzt. Diesem Drecksverein. Ich hab irgendwie das Gefühl. Gary Birger, wie geht's dir? Besser wie gestern. Nico, merci dir. Handschuhe zum Handpanzer fahren, Kamera auf den Porsche draufgerichtet, alles. Hey, ist Auto vorbeigefahren, hoppala, war meins, was setzt man von der Steuer ab, hab ich fürs Video gebraucht, bist du besoffen, oder was? Und das bis zum letzten ausreizen, weil sie nichts dagegen tun können. Ich werd das einmal mit meiner Steuerberaterin besprechen, wie weit wir uns da aus dem Fenster laufen könnten, aus dem Fenster lehnen könnten. Und ich bin mir ziemlich sicher, dass diese Community genauso geistig behindert ist wie ich, sonst wäre sie nicht anwesend. Und die dät das lustig finden. Autsch, Mann, ich hab auf die Kirche des Birgers gehofft, die kommen dann auch noch mal. Das Geld, wo ich mir dann spar, da bauen wir uns dann ein kleines Kapellerl vorn an den Stadtplatz viere und da beten wir dann jeden Donnerstag um 12 Uhr Mittag. Das erste Einkaufswagerl fällt so hin. Ich sag dir, was ist. Willst du eine Marktlücke finden? Ja. Es ist eine nette, weißt was? Ich hab kein Problem, in diesem Land Steuern zu zahlen, das hab ich schon mal gesagt. Ja? Dieses Land hat mir sehr viel ermöglicht. Sehr viel. Aber die Nummer, fickt euch, ihr Wichser. Fickt euch. Du scheißt mir ans Bein, ich scheiß dir ins Gesicht. So sieht's nämlich aus. Und wenn man das irgendwie hiedeichseln kann, dann machen wir das. Und ich lass die ganze Scheißbude durchfahren. Alles lass ich durchfahren. Da hier, Moosbandl. Haben wir noch so? Da hier, meine Klimaanlage, die mobile, die ich mir letztes Jahr gekauft hab. Ja, die ist gleich durchgefahren. Brauch ich. Hey, kauft euch die, die ist super. Und bei jedem nehm ich so eine Aufnahme auf. Hey, kauft euch das, das ist super. Hey, kauft euch das, das ist super. Hey, kauft euch das, das ist super. Großdenken, Auto, Boot, Pool herzeigen. Ich hab weder ein Boot und mein Pool ist aufblasbar. Aber ja, du hast absolut recht. Ja, schaut's mal, ich hab mir einen neuen Pool gekauft. Zack, und von der Steuer abgesetzt. Hier kann überall könnte Ihre Werbung stehen. Hey, jetzt ist Full Sellout, Alter. Als Joke natürlich. Nicht zu meiner Bereicherung, sondern um dene Wichser so viel wegzunehmen, wie ich kann. Das ist alles, was mich interessiert. Philipp, hab ein Drittel aus Nachschau-Squad, ich hau mich in Nachschau-Squad. Viel Spaß im Nachschau-Squad und jetzt verpissen wir uns. Mach halt so einen Poolstream, wo du halb nackert drin sitzt. Ja, sag's nicht zweimal. Aber da muss ich jetzt erst ein bisschen an meiner Terrasse feilen. Ja, da müssen die auch mal, hey, hier, Terrasse, da machen wir ein bisschen dann Streams draußen. Ha, scheiße, ich hab gemeint, das machen wir öfter. Mister Finanzamt-Depp. Die Klima kannst du sowieso absetzen, weil du sie zum Arbeiten brauchst. Die Frage ist, ob ich's da hab. Die Frage ist, ob ich's getan habe, weil ich mir gedacht hab, das ist Ausnutzen des Systems. Und dumm wie ich war, hab ich's bei manchen Sachen nicht da. Und die Klimaanlage ist eine davon. Und das wird nie wieder auch nur ein einziges Mal passieren. Trust me, Bro. Und jetzt gehen wir ins Bett. Meine Damen und Herren, wir gehen jetzt ins Bett. Also ich nicht, ich tu eine Stunde ieven und dann geh ich ins Bett. Und wir sehen uns nächsten Montag. Ich wünsche euch vorab ein schönes Wochenende. Ich werd mir da mal was ausdenken. Ich werd mir da mal was ausdenken. Ja, das gehört so gnadenlos ausgenutzt, weil die ficken die so in den Arsch, wenn sie wollen. Wie's einer passt übrigens auch, die drehen so die Siebe, sie's brauchen. Und dann wirst du gefickt. Ob's du willst oder nicht. Wie ich gern sage, du kannst deine Mam verarschen, du kannst deinen Pap verarschen, du kannst deine Alte verarschen, du kannst deinen Mo verarschen, du kannst deine Kinder verarschen, alle kannst du sie verarschen. Aber das Finanzamt verarschst du nicht. Ja, das wollen wir doch mal sehen. Und jetzt gehen wir ins Bett. Kuss, Nuss, danke fürs Zuschauen, danke für alles, schleicht euch. Ha! Bäh! Muss gelangen. So, und jetzt drück ich aber, das ist geil, kauft euch die.